So. Also. Wir sollten jetzt eigentlich live sein. Ah schon? Ja, hure geil. Mal schnell schauen. Es läuft. Geil. Aber das RPK Mod, hast du gesagt, behalten wir, hä? Ja. Ich würde. Das ist jetzt, die Waffenkiste ist jetzt wieder leer. Mit nur denen, die wir wirklich brauchen. Nur denen, die wir. Okay, deine Stimme wird auch übertragen. Gehört? Hast du die gehört? Ja. Also, dann funktioniert das. Aber Geil. nee, habe ich nicht gehört. Wird die auch übertragen. Aber auch schon. Das wär nicht gut, ey. Ah, mal. Also, das läuft. Sehr gut. Ja, geil. Also, dann geht's schnell. Ich geh jetzt, ja, jetzt könnt ihr mir hier anschauen, Mann. Könnt ihr. Ja, voll. Aber warte, ich muss jetzt noch TikTok melden, dass wir live sind, oder? Ew. Ja. Schon wieder. Taschenlämpchen, brauchen wir das noch? Wir haben ja jedes Taschenlämpchen. Hey, wir haben so viele Taschenlämpchen, die müssen wir Die kann man ja nicht verschütten, Mann. Die müssen wir loswerden. Ja. Mal, die kann man. Ah, nein! Die Dinge. LED, glaub ich, kannst du. Können wir verschütten. Ah, die LED. Taschenpfunzeln. Ich komme eben manchmal nicht ganz draus. Die Lauftaschenlampe. Ich weiss nicht welche, aber ich hatte einmal eine an der Flinte gehabt und die konnte ich einmal verkaufen. Ah ja. Ja. Das ist voll schräg. Haben wir irgendwo noch eine leere Kiste? Du, da oben haben wir noch leere Kisten. Machen da mal neue Munikisten. So. Du, der dritte Wassersammler ist super, Remo. Hä? Der dritte Wassersammler ist wirklich super. Gell? Ew. Ja, wir brauchen langsam schon viel Wasser halt. Ja. Unbedingt. Gut, noch ein bisschen das Food mitnehmen. Weiter am Boden. Ah. So. Da ein bisschen Toneinstellungen machen schnell. Alex ist hure laut und der Gäbu ist hure leise. Das ist schon gut, das ist schon gut. Warte mal. Ist echt jetzt ein bisschen besser? Ja. Schon, gell? Ich habe jetzt das Mikrofon ein bisschen näher ins Mund genommen. Au. Ja, jetzt ist es hure laut. Hey. Ja, hure Ah, geil. ah, macht das so viel aus? Ja, manchmal. Das hat der Kollege auch schon gesagt. Er hat gesagt, hey, nimm das Mikrofon ein bisschen näher. Okay. Ah, das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass das so viel ausmacht. Ja, ich habe mal so eine. Also, was hast du für ein Headset? Das Neue von der PlayStation. Wie heisst es auch? Warte, ich hab's Pulse? vergessen. Ja, genau. Riesen ist jetzt live. Live ansehen. Wo hast du Oh. das gesehen? Da kommt eine Meldung über, weißt du, auf der PlayStation. Ah, okay. Riesen ist jetzt live. Hä? Ja, dann kann ich jetzt Jetzt, die wieder ein bisschen abstellen. Das ist ja heute zu laut. Alle. Hast du gesehen, da hat einer geschrieben, der GG. Sale! Siehst du nicht Text, siehst du nicht, gell? Nein, das sehe auch noch mehr, wenn jetzt Ja, jemand das siehst nur kommentiert. du. Nein, shit, ich bin blöd, jetzt sehe ich nicht um mein Bild hier auf dem Screen. Ja, das ist gut. Und der Text, falls jemand kommentiert, kommt auch dort. Gerade hinter dem Bild ist auch nicht so vorteilhaft. Ah ja, das macht noch Sinn. So schnell heute. Ja. Heute einstellen. Ein Zuschauer. Ah, das bist auch du, hä? Ja, bin ich. Das glotzt mir jetzt so an da. Soll ich mal noch eine Tinktur mitnehmen? Ja. Grüne gesehen, gell? Ah, fuck, wo kann ich das einstellen? Oh, haben wir noch das Auto noch voll? Schauen, was wir noch alles im Auto unten haben. Ja, da haben wir ja noch. Ja, mein Schatz. Ja, Schatz. Sag etwas. Watsch. Okay. Ja. Du, haben wir irgendwo Dekorationskisten? Also, wie Dekoration? Ja, irgendwo, wo Dekorations... Ja, das kannst du ja grad dekorieren. Ja, ich bin aber nicht gut. Ja, weißt du was, das ist ein Möscheli. Ich tue das Möscheli auf unsere Werkbank tun. Ja, auf unsere Werkbank. Nein, Ja, nicht auf ganz. unsere Werkbank. Geht das? Ja, das ging schon, ja. Hm, ich glaube es Tu nicht. das da hin. Mama, schau da, könntest du drauf fahren. Auf die Werkbank? Auf die Werkbank drauf, ja. Ui, okay. Aber ich tue das da hin. So, Möscheli montiert. Oh. Ah. Du, Dings müssen wir auch sammeln da. Stoff. Stoff haben wir ja fast nicht mehr, zu unseren Scheißflecken. Oh. Ist jetzt da nicht gegangen, oder was? Was, Deine deine Garage? Waffe? Oh. Nicht etwa nicht mehr viel, hä? Was kannst du die zum Flecken? Ja, also weißt du das, aber dann gehen wir einen Koffer machen, dann kannst du dort die nehmen nachher. Ja. Müssen wir nicht Ressourcen verbrauchen für das. Ah, Schatz, seh da. Ich hab da noch etwas gefunden für dich. Noch ein bisschen Munition. Ich sehe, dass wir brauchen unbedingt mehr Kisten. Ich glaube, wir müssen unser Lager vergrößern. Ich glaube, unser Lager längt langsam einfach nicht mehr. Oh, weißt du, es ist auch noch. Resi hat niemand mehr kontrolliert, gell? Was? Dings hat niemand mehr kontrolliert. Resi. Dann haben wir schon wieder 1000 Hölzli drin, das ist gut. Ah! Können wir die wieder in den Schrank hier versorgen da? Super, genau. Ah, er hat kein Mosch mehr. Du, aber ah, nein, stimmt. Ja, mein Video will nicht aufladen, da. Ist da. Ein Koffer! Du, wo? Du, Bavoe! Ja! Ei. Machen wir! Oh, das Auto ist nämlich leer! Also, ja, da schnell, weil grad Ding. Ah. Ja, wir müssen jetzt nächstes Mal die Kenny. Ja, bin unterwegs. Muss ich die Kenny gehen, blicken. Ah, Ah, ich ja. habe noch ein Bieli bei mir. Ja, ist ja gleich. Also, gehen wir. Bist du umfahren? Ew. Warte schnell. Also, Oh mein Gott. Türen zu. Ist die Haustür zu? Ich glaube es. Ja, das ist dann wichtig. Gut. Los! Auf die Helme, fertig, los! Ah, das mal ab durch die Mitte da. Wer wieder so im Wald stehen können, wie letztes Mal. Ist, glaube ich, noch gut gesehen dort hinten, oder? Hä? Haben wir das dort gemacht? Ja. Ah! Welche Richtung geht der echt? Ist in dem Waldstück können. Ja, Ja, den machen wir. ja, er kommt Aber- richtig zu uns, ja. Geil. Kommt er runter? Der kommt runter, ja. Ja, aber vor dem- Geradeaus noch. Und du kannst einfach auf der Hauptstraße bleiben. Ja, voll. Und Ah dann nein, er rechts geht weg runterfahren von dort. uns. Ah, geht er weg von uns? Ja, dann müssen wir den Cape Ja, aber dort ist der viel offener, dort ist kein Wald. Ah, ist nicht mehr, sind schon Also viel weiter dort, wo er vorne. jetzt ist, ist kein Wald. Ja, dann tun wir den von Schlafsäck montieren dort. Ich glaube, das ist schlau. Ja. Ja. Du sagst, wenn ich näher dran bin, gell? Ich sehe es nicht. Ja. Einfach alles gerade. 800 Meter. Ah, noch immer. Ah, ich glaube, er kommt gleich Richtung uns. Bewegt sich grad gar nicht mehr. Ja, plötzlich steht er da, musst du schauen. Ja, jetzt Da, kommt, da kannst du geradeaus. Jetzt kommt da so ein Pünktchen mal. Ja, gang nur noch. Ah, da ist schon einer dran, schau. Ah, wegen dem. Ja, ihm helfen. Ja. Ja, der ist alleine Das dort, ist, einfach, schau mal. das ist voll offenes Feld hier. Ja, ah, der fährt auch nur durch. Noch 300 Meter. Jetzt wird's gefährlich. Oh, da raucht noch etwas. Oh ja. Das Auto gesehen. Der hat auch durch wollen. Also, dann machen wir das hier. Ja, Braucht der Hilfe? Ich denke es. Was Brauchst du soll ich Hilfe? Brauchst du Ah ja, Hilfe? schau dort vorne, Sesi. So. Oh ja, eine Hurentruppe. Und ein Reh. Ja, da haben wir dann fast keine Deckung. Da haben wir eigentlich so gut wie keine Deckung. Das ist verdammt gefährlich hier. Ja. Damit gefährlich. Schatz, nimmst du die linke Flanke? Oh, da ist einer hure weit vorne. Ah, Da will shit. da oben noch einen Koffer rennen, der wahrscheinlich. Das ist der Anger. Ah nein, der geht sich ins Haus dort verstecken. Boah, shit. Ich hab fast keine Verbände mitgenommen, Mann. Remo, Schlafsack Ja. am Boden. Oh. Ja. Wo? Ah. Da. Hey, Ein drehe bisschen ich auf das sicher diesen nicht, Ich Mann. habe das Gefühl, dieser will uns ein bisschen ausnehmen dort, oder ist er weg? Ich Ja, glaub, der ist ich glaub, der Gill ist da. Ah nein, der ist dort vorne, schau. Das hier. Ah ja, ich sehe ihn. Fuck. Der hure Gilli. Alter. Schön. Wow, Headshot, wie einmal. Schön, jawohl. Wie ein Mohren Headshot. Wieder einer. Ja, es länger, es länger. Wieder einer. Die steht da einfach voll im Schatten Wieder einer. hinten. Wieder einer. Ja, und die Sonne ist gegen uns. Ah, ist ein Ah, schön, die Scheiß. Frau ist auch ein bisschen weit vorne. Schatzi, Oh ja. Ist ein wenn bisschen du den gefährlich. Koffer siehst, säckelst du drauf los, gell? Der Koffer. Wieder einer Hey, da. den sehe ich, Mann. So, einer ist da noch. Ja, jetzt blendet die Sonne einfach voll in die Fresse hier. Wie ein Mohren, Mann. Ich gehe da mal rechts zu diesen Häusern. Ew. Oh. Oh, das sind ja noch ein paar. Da sind wir noch ein paar. Ich muss schon mal langsam ein bisschen führen. Schatz, linke Seite bei dir im Wald. Gut. Ich schau mal, ob ich die Gilli finde. Ja, ich bin auch gerade am Verbinden. Ich sehe noch keine Gilli. Oh, hat den Koffer, hat den Gilli. Yeah! Hat die Weste, hat alles. Gut, hat alles. Was sind noch? Koffer, Gilli, Weste gesichert. Super. Ah, dort. Dort, das sehe ich. Sehr gut. Neue Weste für meine Frau. Gut, Schatz. Schwere Sturmweste, die noch gut parat ist. Gut. Schiessen sie noch? Kein Gut. niemand mehr? Oh, irgendeiner ist, glaube ich, noch im Wald. Ah, ja. Westen und alles mitnehmen, Römmel. Ja. Oder Schatz, holst du nachher das Auto? Oh, das hier kann ich verwünscht. Gott verdammt. Ah, irgendwo schiessen. Ah, da oben! Down. Hure Sörmel. So. Da! Schön gesehen. Da ist ein Fasam. Ja, Grosse. Jetzt ist er schon dran. Soll dir den Link schicken? Willst du schauen? Also. Irgendwie habe ich gerade ein bisschen Problem, da die Story aufzuladen. Aber ist ja gleich. Hast du das Handy dabei, Grosse? Kann ich dir schicken, irgendwie? Oh, was schießt, was schießt? Irgendetwas schießt noch wie ein Mohren. Was schießt da noch wie ein... Ja, das ist noch einer dort im Okay. Wald hängen. Riesen, schau da, Dario. Da. Ich weiss nicht, wie ich dich einladen kann. Down. So. Super. Geil. Also. Kann Ja, ich das nicht Westen. schicken da? Wo Da, da da, schnell. Riesen eingeben und da. Kann ich da nicht dich hinzufügen? Teilen, da, mal. WhatsApp. Dario. Weiter. Senden. Hast du es bekommen? Hey, so gut, hey. Guter Koffer. Ah, Schatz, wo bist du? Da, da. Kannst du die anlegen jetzt? Du hast auch recht viel Zeug schon mitgenommen, Ich? Hä? Ja. Nein, eigentlich noch nicht. Oh, Ich habe drei Hunting Scope. Westen. Ja, wir müssen ein bisschen schauen. Ich lege Oh, überall Sturmweste. Zeug rum. Ja. Ja, hier im Wald oben haben wir schon genommen, da oben. Nein. Mal, der ist nackt. Ah, aber die Weste hat der eben noch. Zum Zerlegen und die AK. Ja, AK und die Sturmweste müssen wir einfach haben. Der hat die Sturmweste auch noch an. Ah, du lässt das Zeug. Mal Sturmweste, ja. Ah, Ah, da habe ich den nicht gesehen. Alles gut, alles gut. Ja. Also, da noch einen. Ja, den haben wir jetzt gut gesichert da. Ah, gut. Sackstark! Polizeischutzweste, gibt die auch etwas? Ich glaube nicht so viel, Ah. gell? Ja. Bei der Kay, die da am Boden runter, Polizeischutzweste. Ja, Die ja. gibt ja nicht. Nein, die Ah, geben der nur gibt die Kevlar. Stoff. Ah, nicht einmal Stoff. Ja, Stoff brauchen wir ja auch nicht, oder? Mama, Mama, Mama. Schau ich schnell, ob die Stoff noch geben. Also ja, für Nein, die Kleider gehen zu nur. flicken, ja, aber die Kleider gehen gehen ja nur. fast nicht kaputt. Nein, jetzt, ich glaube, Stoff brauchen wir auch für unsere Helme und so. Ah ja? Also ich glaube es. Ich habe letztes Mal gebraucht, Stoff, oder? Der hat auch noch eine Weste noch. Sturmweste, der hat auch noch ein AK dabei. Ja, den Koffer habe ich auch dabei, den müssen wir auch noch auftun. Oh ja? Oh, nicht mal, aber Köfferli. mach du den auf. Also. Weil du bist im Stream, weißt du, das ist geil, bei dir sieht man's. Köfferli! Wuhu! Köfferli! Super! Vielleicht ist da ein HMD-Visier drin. Ja, voll. Schau, da Ja, meine kommt einer Wasserflasche ist eiern. leer. Du, braucht der irgendetwas da? Ist das unser Auto dort vorne? So viel weit vorne? Bist ja du hingefahren? Du, haben wir noch einen Rucksack dabei, einen grösseren oder einen mittleren? Dabei nicht, nein. Für ihn da? Ja. Oh ja, der hat noch eine Tasche. Ja, shit, jetzt Ja. habe ich mir nicht mal meine Feldweste mitgenommen. Ah, Scheisse. Ja, Sally! Und Soll dann ich alles dem klar. das Fasam schenken? Brauchen wir das Fasam? Nein. Ja, zwei, oder? Nein, gib ihm das Zeug. Da, ja, genau, AK-Boden, vielleicht hat er ja Freude. Was nicht, die AK? Nicht, dann lass es halt. Dann nehme ich sie wieder. Ja. Also. Jetzt schnell irgendwo durch. Oh, schnell Ja, der zwei hat Missionen Freude. machen. Ja, eh, ja, grad schnell. Ja, Horti. Fahren wir schnell dorthin. Ah, die ist ja daheim. Nachher hätten wir noch 3 im Lagerhaus. Also im Hochhaus wieder. Geil. Und, ah nein, aber dann gehen wir jetzt zuerst schnell das Köfferli machen, denke ich. Also Ja. das Köfferli. Wo hat's gerade einen Brunnen unterwegs? Ich weiss es aber grad nicht. Da vorne im Dorf. Was, der Koffer kommt schon wieder? Wo? Nein, nein. Schatz, wenn der Koffer ist, steht Konvoi. Helikopterabsturz, Schatz. Grad, hä? Ja, Gerade. voll. Ja, voll. Ja, aber jetzt da vorne ist Dubavo, jetzt dort nie einen Brunnen. Hat doch sicher einen. Mal bei den Garagen hinten, auf der Seite, in der Kurve, hat's einen. Ah. Da hab ich, glaub, noch gar nie gesehen. Ich muss dort schnell Wasser holen. Ew, ich auch. Ich bin nicht dazu gekommen, meine Wasserflaschen zu füllen daheim. Wir sind Oh grad wieder nein. hektisch aufgebrochen. Ja, das ist normal Oh. bei uns. Du weißt doch, wie es ist mit uns. Hier. Du weißt doch, wie es ist mit uns. Immer Ja, hektisch ja. unterwegs. Voll. So, hier links bei der... Ja, da, Ah, grad. hier, Stopp. genau, ja. Voll. Durst! Durst! Durst. Fläschchen füllen schnell. So. Tipptopp. Gut, gehen wir das Köfferchen machen. Göfferchen! Köfferchen. Zuerst Ah noch nein, zwei, zuerst noch Zweier-Mission. zwei Missionchen. Sally! Hey Sally! Hey Schatz, was sagst du zu deiner neuen Weste? Bist du zufrieden? Oh! Ja, die Gilli-Weste? Die schwere, ja, Sturmweste hat sie jetzt auch. Ah, Eigentlich die, die sie schon hatte, aber in geil. Ja. In geil. Gut, wir haben ja die auch daheim, die rot schon. Unsere Bunkerweste. Hey, Ciao ciao! zusammen! Gut, aber clean. Nein, es ist noch einer hinten raus, dort ist er am Laufen. Ah, schau da. Also ich tut mir die Türen zu. Er hat jetzt geil ausgesehen. Der andere tut. Das ich tut mir einfach die Türen vor der Nase zu. Ah! Sally! Gut, Gut, clean. Stoppen. Was, hey? Ja, das MR5 nicht unbedingt, hä? Munition für die Frau? Mitnehmen. Zum Zerlegen vielleicht, hä? Ja. Ich muss da schnell ein bisschen plündern, ein bisschen Munition mitnehmen da. Ja, ich finde hure viele Hunting Scopes. Das ist gut. Die kannst du, glaub ich, für 1300 verkaufen. Hunting Scopes. Ah. Ja, das ist gut. Die Frau braucht Geld. Ah, shit, ich habe schon wieder keinen Platz mehr. Ja, und tschüss. Vielleicht ist der Remo so ein Lieber und schenkt mir ein VSD. Ja, voll. Ja, man kann ja tauschen mal. Ja, du kannst schon daheim einfach ein Mossi nehmen. Wir haben Ah ja, stimmt. Kiste voll Mossis. Ja, eben, dann brauche ich ja das VSD nicht. Hä? Dann brauche ich ja das VSD nicht, wenn ich das Mosin habe. Mossi ist geil. Also ich habe von der Feuerrate her, ja. Okay. Aber er tut ja nicht, er tut ja einfach nur nach, also einfach so wie zurückziehen, oder? Ja, voll. Geht ja nicht Also ewig. die ersten vier. Nein, also er tut schon alle fünf einzelne nachher. Fünf Schuss nochmal. Ew. Ah, ist so Aber ein gut, du hast natürlich einen Schuss, einen Treffer, gell, wenn du es richtig machst. Ja. Wenn du aufs Köpfchen zielst. Ist schon geil, von dem her. Oh, ich bin voll. Wenn wir da die Mossis noch heimnehmen. Ja, es hat recht viele Mossis noch. Eben ja, zum Ich habe keinen Zerlegen. Platz mehr. Ja, Ich das eben noch nicht. tue ich Schatz, schnell in die Karre. Bringst du mal das Auto ein bisschen in die Nähe? Warte, ich gehe grad zum Auto. Ah. Also. Nein, super. Super. Sensationell. Hammergeil. Schau jetzt, Remo. Ja. Zuerst, schau, wenn ich am Schiessen bin, ist es so. Ah, eben, Das ja, ist meine genau. Feuerrate und nachher das Laden, siehst du die Animation? Ist das so, zieht das hinterher und du tust dir einfach jedes nachladen. Ja. Geht halt schon ein bisschen länger, aber, Ja. aber von der... Nicht so schlimm. Nein, wenn du gut Hey. irgendwo... Wenn du irgendwo gut stehst, geht es gut. Ah, hey, Frau, Frau, Achtung! Ich merke schon, dass du ein Piepsi am Auto hast, du. Also, okay, wir da ein bisschen Zeug rein. Tak, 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 tak. Oh, das fühlt schön, hä? Geil. Also. Gehen wir wieder sammeln. Ja. Oh, Schatz, stehst du da? Da. Schatzi? Hallo, Hast du mir jetzt wollen den Finger zeigen, du Arsch? Da im Lager da hat's Munition von dir. Ja, schau da, der Remo hat ja schon alle. Hat ja da schon alles eingesammelt. Ja, dann kommt ein Staubsauger wieder rein, du. Staubsauger wie einmal. Was haben wir eigentlich vorgehabt? Ah, zum Händler müssen. Ah, stimmt, ja, dann ging noch das Köfferli. Ja, den habe ich ganz vergessen. Ich auftun. Sind wir auch denn? Ew! Gut. Weißt du, das Gute? Oh. Ich kann jetzt auch schauen, was du in Hoppla. dem Käferli hast. Ich hab grad nicht auf die Straße geschaut. Ja, bei dir mal das Lichtli anlassen da. Ist auch geil. Hey, spinnt. Geil. Ciao zusammen. Hallo zusammen. Ja. Ja. Sorry. Der Stream hat aber ein bisschen Verzögerung, hä? Ja. Immer Ist so. geil. Aber jetzt sehe ich, was du im Käferli hast. Ja. Ja, geil. Das ist hure geil. Ah ja, genau, jetzt kannst du nicht live grad schauen, was bei mir abgeht. Hat schon ein bisschen Dann kann man Verzögerung. auf dein Leben schauen da. Remo, du solltest dir gleich einmal etwas essen. Ja. Geht noch lang. Oh, eine Dreier-Mission. Oh, hier. Ja. Oh, shit. Alles gut, passiert nicht. Nicht, dass uns da noch die Karre kaputt Nein, ballen. nein, ist oder wieder beim Hochhaus. Ah. Sonst hätten wir ja noch alles zusammen einen Schlaf. Schau Ja, aber dort das vor ist ja, schau da. Patrouille. Achtung! Ja. Ja. Sörmle, du. Hat das Auto ein bisschen kaputt gemacht, aber jetzt. Ja, das können wir ja reparieren, schätze ich jetzt sicher. Ja. Oh! Boah! Oh shit, jetzt fängt's grad an zu rauchen. Scheisse. Hat sicher Leute Lampen dabei. Doch ein bisschen vorsichtiger fahren. He. Hey. Ja, wir haben daheim in der Kiste haben wir etwa 60 von diesen Siechen. Ja, wir haben brutal Most haben wir bis zum Umkehren. Wie viel hast du dabei? 23? Wie viel kann man echt von denen mitnehmen? 50, glaube ich. Nein, 10. Ah, Lötlampen. Ja. 50. Das ist ein 50er-Stack. Ah, so viel? Ja, Ah, geil. yeah, geil. So, sie betreten eine sichere Zone. Ja, aber weißt du was? Die Waffen könnten wir eigentlich hier hinten gerade zerlegen. Ja, Wäre ein die bisschen Platz zerlegen wir sparen. hier, ja. Gehen wir aber zuerst schauen, dass wir da Ja, schöne ich tue da Visierli zuerst bekommen. schnell schön parkieren, gell. So. Ja. So. Also. Hey, Sally! Hey! Läuft du mir so nach, oder? Du hast einen Koffer, Oh. du! Hey, nein. Also. Ich verrecke, du. Ali, willst du mir die Köfferli auftun? Wie geht jetzt das? Du gehst aufs Köfferli drauf, drückst R2 Öffnen. und Koffer öffnen. Okay. COD. Viermal. Das eine Scope dort. Das zweite von rechts, ja, das COD. Das ist geil, sieht das gut aus. Scope. Das ist ein gutes, ja. Das Das ist sieht sehr gut ein gutes. aus, ja. 4 Bunkerschlüssel, ein D-Point und Magazin. Oh, 556er Magazin, hure gut. Aber ich habe schon eins. Ah, Und wieder eine 545er Mündungsbremse. Haben wir doch auch etwa 3 von denen. Ja, voll. Ah ja. Also. Was hat jetzt? Eine. Was hat jetzt die Frau? COD, das muss ich jetzt schnell ausprobieren. Ja, das ist hure geil im Fall. Ich habe das auch, an meinem M4. Am M4? Ja. Mit 4-mal Vergrößerung? Ja, schau das mal an, wie geil das ist. Hey. Oh ja, das ist gut. Das ist eigentlich noch fast besser als das andere. Als HMD? Ja. Das ist hure gut. Ist ein schönes Visier, ja. Also gern. Ich weiß grad nicht. Ist Mal auch. einer. Also. Bunker. Stimmt, haben wir noch gerade wollen Bunker mitziehen, bevor wir heimgehen. Nein, ich behalte, glaube ich, das HMD. Oder was Das du? HMD Nein, du ist hast hure eins, rar. gell? Nein, ich weiss, aber vielleicht meine Frau. Schatz. Ja, hat sie Fernkampfwaffe? Was hockst jetzt du da schon wieder vor dem Auto? Voll im Licht, ey, hure geil. Ja. Du hättest ja einfach können die Waffen zerlegen da. Oh ja, Waffen zerlegen, genau. Willst du einen Sniper, Schatz? Ja? Weißt du was, dann nehmen wir es heim und gehen jetzt auf das Mossi und dann kann die Frau das Hasmossi Ja, holen. genau. Oder, Schatz? Ist das etwas? Super. Also, dann gehen wir da hinten die Waffe schnell zerlegen. Nehme ich mal einfach mit. Irgendeiner kann nachher das Auto hinterbringen. Ich nehme einfach mal mit, was ich kann. Zack, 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 Gut. zack, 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 zack. Gut, ich bin fertig. Ah, das MR5 zerlegen, gell? Ja, von mir Daheim aus schon, haben wir ja. Haben wir Das ja gar MR5 nicht. habe ich aber auch zerlegt. Nein, daheim haben wir, glaub ich, keine ganze mehr. Oder haben wir noch eins? Ja, das, was Weiss ich ich gar nicht. gebraucht habe, mit den Teilen dran. Ah, mal, das ist, glaub ich, noch. Ah, gibst du Licht? Hure gut. Da siehst du nämlich fast nichts. Ah, mal, da hinten ist beleuchtet. Ja, das ist meine Werkbank hier. Kannst du noch jemand anders her? Da hat einfach so viel Werkbank da. Du willst mir einmal nicht erzählen, dass Hier. BB19 hat ein Hunting-Visier getroffen. Tatsächlich, wer tut das? Ja, Schatz? das habe ich gefunden, ja. Ist das dein BB19? Ja, das zerlegen wir. Zerlegen, zerlegen, zerlegen. So. Ja, wieder Hunting Scope. Da. Ah. Ja, Hunting Scope. Ah, ja, das kennen wir. Aber da, das braucht ja keiner. Gut. Hockt jetzt die andere da schon Nein, das ist Also, ich geil. weiß auch nicht. Oh So man. geil. Gewehrlauf, Taschenlampe. Yeah. Adler. Aber das soll ich das Adler. MR5 zerlegen, oder? Hey. Nein, nimm es mal heim. Ich weiss nicht, ob ich das andere. Also. Das andere. Also. Sind wir jetzt? Gut. Ah, ist das D-Point-Visier? D-Point, ja. Das ist geil. D-Point. Das ist schon super geil. Das finde ich noch gut. Ja. Ja, das passt Nochmal. aber auch noch gerade so in Rahmen. Ja, ich habe einfach fast keine Verbände und nichts dabei. Ich kann noch. Aha, aber ich brauche, denke ich, den wegen dem Springen. Mhm. Ja, habe ich auch 5, aber Ja, ist Verbände geil. wären. 17 Verbände. Ah, ja. Gut, du brauchst ja eigentlich nicht gross, Römu. Oder? Nein. Ich säckle, glaube ich, wieder. Ja. Bunkerschlüssel haben wir. Haben wir viel, oder? Lötlampen haben wir. Viel. Viel. Brauchen wir noch? Irgend so einen huren Psychopath und Zeug rumsäckeln brauchen Ja, den haben wir auch. Wer, Also, Oh, dann würde ich sagen, ja, ja, welcher wollen gut. wir? Welcher wollen Ja, wir auch einen grossen, denke ich. Most haben wir noch dabei, Most fürs Auto. denn? Oh. Glaub. Ich kann nicht. Ja, alles in die Kiste geschossen vorhin. Scheiße. Ja, Most ist langsam ein bisschen rar. Ja, daheim nicht. Nein, daheim nicht. Daheim haben wir einen Wir Platz. Könnten hier schnell kaufen, aber das ist hure teuer. Nee. Oder wir gehen schnell für in den Bunker. Ja. Ah ja, Oder genau. dort, wo wir einmal waren, weißt du, wo du gesagt hast, Ah, die müssen wieder dort her. oben. Ja, Dann können wir richtig, genau. dort durch und dann können wir Dort gleich ist wieder aber zum der anderen kleine Bunker, Bunker oder? rauf. Stimmt, zum Grossen. Ja, richtig. Ja, das ist ein Also. guter Plan. Dann fahre ich schnell zurück, gehe drei Missionen durch und dann dort links. Ja, das ist ein guter Wir Plan. könnten dort auch gerade über die Eisenbahnbrücke. Kann mal. Ja, ich hoffe, es hat Most dort, weil sonst haben wir dann ein bisschen, Ja, es wird schon langsam ein bisschen knapp. Okay, Also, Plan ist da ich habe noch vorne. Ich habe noch ein bisschen recherchiert, gell? Etwa 10 Minuten bleiben die Leichen. 10 Minuten? 10 Minuten, ja. Dann habe ich dann, als ich heimgesagt, Circa. als ich jetzt wieder zum Bunker gesäckelt bin, huere Schwein gehabt. Und wenn wir Muscheln essen, Brötelte, regenerieren wir schneller. Auch? Äh? Mhm. Ah. Von denen haben wir noch. Daheim. Hey, oh, jetzt sind wir nicht schauen, ob es VSD gespawnt ist. Aber der Römu schenkt dir eins. Ja, eh. Na gut, ich bin zwar schon hure zufrieden mit dem Mossi. Ich trenne mich ungern vom Mossi. Das ist eben schon ein Ja, ich habe Sexy. einfach jetzt hure viel Geld gebraucht für Munition. Also ich bin noch grad nicht bei 130'000. Ich bin immer noch bei 23, ich habe gar nicht mehr verkauft. Okay. Ja, eben. Wir haben ja das Geld wie am Arsch. Ich kann alles in die Kiste legen. Ja gut, das Dann können wir ja nimmst dann du, mal dann drei machen, oder? Also geteilt durch drei. Ja, dann kannst du ja. Ja. Denke ich, oder? Weil ich habe jetzt immer alles daheim in die Kiste gerührt. Ja. Weil ein Fasam hätten wir sonst auch nicht in der Kiste, aber ich glaube, die Frau hat jetzt M4 noch dabei, oder? Oh ja. Nicht Oh. durchdrehen. Koffer! Koffer bei uns! Jantar oben! Wir fahren dort durch. So! Wenn wir den Käfer noch mitnehmen. Ja, es ist Nacht. Es ist verdammt gefährlich. Ah, das tagt schon, bis wir dort oben sind. Okay. Also, vielleicht. Wo denn? Was sagen wir denn? Weisst du noch dort, wo die Mündung ist? Ah, Eben, der ist eh grad beim ja, Bunker, voll aber dort dort, oben ist ja. ja der Bunker. Ja, der Most ist einfach das Problem. Ja, wir fahren dort dran vorbei, wo wir Most können holen können. Ja. Das ist ja auch gerade dort. Jetzt fahrst du da noch eine. Kann ich da über die Eisenbahnbrücke, oder nicht? Ja, also. Nein, du fährst jetzt auf der Straße weiter. Ja. Normal. Und dann nachher bei der Eisenbahn. Also, du biegst links ab oben. Wie vorher, Richtung Jantar. Und dann fahren wir nachher querfeld ein. Also. Das ist ja da in dem Steinbruch oben. Oder was das ist? Ja. Nach der Also hier Eisenbahn. links, hä? Ja. Und nach der Eisenbahn kannst du rechts zuschiessen. Ja. Und danach sehen wir es dann schon. Und der Koffer ist beim Bunker oben. Ja. Ist er noch unterwegs. Ja, das Aber ist- dort ist ja. ja unübersichtlich. Ja, Ey, ist wow. wow. Unübersichtlich. Wird Ja, schwierig. das stimmt, dort ist mega schwierig. Aber es wäre eben schon geil. Oh, Ah, da Schatz. rechts ist es, gell? Ew. Schatz, ich sollte deine Westen anlegen, wenn ich durch den Bunker durchsäckle. Ja, die, die du jetzt anhast. Jetzt kannst du rechts, Remo. Ah, hier ist es, ja. Genau. Hat doch einer so ein Schloss gebaut, der Ja, Deutsche. genau. Ui! Gott, das war ein kleiner Duel gewesen da. Ja, genau, da. Ja. Hä? Ist die Rampe letztes Mal schon gesehen? Ah, Auch nicht. das sieht schon noch geil aus, Mann. Also schauen wir da schnell, ob es einen Gut. Most hat. Ah, das ist einfach feister. Ja, wie ein Mohren. Wie ein Mohren, feister ist hier. Fischsteak? Ja. Einer. Super. Oh, Wodka! Super. Wodka Wichtigste auch gut. ever. Ja, im Bunker oben ist der Cape schon ein bisschen unübersichtlich. Aber gut wäre es eben schon. Ja, Weisst du, aber ein ich glaube, da Käferli. finden wir doch bessere Siechen. Ja, ein bisschen herausfordernd dürfte es aber schon sein. Ja. Du, aber der Most ist jetzt einfach ein bisschen rar da. Ja. Schon noch, hä? Da letztes Mal viel mehr Most da gehabt. Ja, du, gut, immerhin einen. Ich nehme noch Altmetall mit. Ja. Ja. Ich nehme noch Altmetall mit, was ich finde, gell? Und Eisen. Oh. Wenn wir jetzt in diesem Pünktli wären, wo der Koffer jetzt runterkommt. Ah, das ist ein Gebäude dort, Ja, gell? das sind so zwei kleine Gebäude, das wäre hure gut. Zwar auch ein bisschen gefährlich, wenn wir uns dort verschanzen, weil da wirst du auch gleich überrennen. Ja, die kommen ja nicht in die Gebäude rein, glaub Weil ich. der Weg geht gegen rauf. Und das macht es auch noch ein bisschen schwieriger. Ah, Wenn die sich ja, auch stimmt, oben ja. runterkommen. Stimmt, Oder ja. gehen sie weg? Nein, sie kommen runter. Sie kommen Kommen sie runter. runter, ja. Aber das Pünktchen dort vorne zu, ist, glaub ich, alles Gebäude. Ja. Die wären noch nicht dort. Weil Hast das andere oben du ist jetzt schon der getankt? Oh Gott, das fehlt ja nicht viel. Ja. Oh, auf, einsteigen! Ja, was wollen wir? Ich habe beim Pünktchen oben abgefahren. Ja. Komm, wir probieren es. Ja. Hä? Wir tun einfach vorher Einen Schlafsack setzen. Schlafsäckchen. Dann kannst du hier rechts. Und dann geht's dann dort zu Genau, rauf, nachher einmal, haben wir wieder eine Mündung, wo du rechts ziehen kannst. Und geht's etwa 600 Meter drauf. Ja, jetzt ist immerhin der Mond ein bisschen gekommen. Ja, gut, es ist ja schon. Ich glaube, wir müssen schon ein bisschen pressieren. Ich habe das Gefühl, der Koffer spawnt etwa dort. Ja. Ja, der wird heftig. Hier hat's noch so ein Hütli. Ja, da hat's sonst noch Hütli zum Verschanzen. Du mal Für einen Licht Rückzug, abstellen. hä? Ja, jetzt wird's huere feister hier. Ja. Wie weit noch? Wow, 400 Meter, 390, Ist auch einer 350, dran. 340, 300. Ui. Ah, hure dunkel heiß, alle du. Gut, jetzt haben wir das Hütli auf der rechten Seite, aber da ist einer dran, hä, wahrscheinlich. Ja, dann Rechts gehe ich grad hat's zum ein Hütli. Hütli, hä? Ew, 200 Meter sind sie. Da, Hütli, oh. Oh, das ist eine scheiß Hütte, du. Ja, das ist nicht das, was ich gemeint habe. Das ist das weiter Nein. oben, was ich gemeint habe. Aber komm, wir verschanzen uns da mal gleich. Ja. Ah, Legen fuck. auf den Schlafsack. Habe ich die Karre da? Ah. Ich lege den Schlafsack grad da im Hütli hin. Das ist Ja, vielleicht gescheit. mach erst schnell einen. Aber ich glaube, da ist schon einer dran. Ich gehe mal ein bisschen rauf. Der hat aber noch nicht angefangen. Ja, es prätscht dem nicht so viel, Aha. hä? Also. Oh, ja. Warte, ich habe eine Handgranate. Vielleicht mag ich den Cape bis dort vorne schmeissen, wenn ich mich anschleiche. Mensch. Nein. Ja, das ist schon hure grusig grad da, hey. Ja, komm, ich lock's. Ja. Das ist hure offenes Feld, hey. Sali, du. Ich seh gar nicht. Oh, wow! Ja, aber die stehen alle beieinander, das ist ja gäbig. Rückzug, Rückzug, Rückzug. Oh ja. Oh ja. Ja, das geht Uhren ab da. Ja, jetzt verteilen sie sich. Scheiße. Ja. Ich sehe nicht, nicht, im Fall. Die sind Linke Flanke. stockfeister. Linke Flanke. Dort bist du, zeig dich, du Hund. Gut. Der links tot. Schatz, machst du dich dann langsam wieder ein bisschen parat zum Füregehen irgendeinmal, wenn wir das sagen? Ich glaube, da dort im Wald oben ist das Köfferle. Scheiße, ist das dunkel. Wie Ja, der jetzt wird's Hurensohn. Grad huere feister. Ich kann mir nicht runter, gell, wenn wir da. Nein. Ja, vorhin war es gut gewesen, jetzt ist es grad stockfeister. Ah, es taget. Ah, geiles Taget. Jawohl! Super. Ja, geil, Mann. Tag. Da, jetzt hat es schaffen. Jetzt haben wir etwas. Schatz, Bauen so, Sie eine parat kleine machen. Hütte und haben Sie dann. Schatz, parat machen. Ja. Säckeln. Ja, Koffer ist schon frei, glaube ich. Alles schon frei. Au? Mal? Ja, der andere dort oben hat uns auch geholfen, habe ich das Ach, Gefühl. Geil. Gerade auf den Koffermensch los. Es hat einer geschrieben, wir sollen doch eine kleine Hütte bauen. Das war auch unser Plan gewesen. Koffer. Oh, der hat die geile Weste wieder. Leck mir am Sehr Arsch. Geil, Mann. Schatz, willst du an den Gilli? Wer hat das geschrieben? Wir sollen ein bisschen. Ah, wegen Verteidigen. Ja. Ah, Das hure haben wir ja geil. mal, das haben wir ja mal vorgehabt. Aber es geht einfach Ja, immer alles aber so schnell. Ja, und da sind wir schon und da sind schon alle tot und irgendwie baut niemand und alle schon hinüber und das ist eine super geile Idee, wirklich. Ja, Aber das ist so. irgendwie geht's immer zu schnell. Schatz, oh, Hey, du, wir schaffen das auch ohne willst du auch den Hütte. Gilli anlegen, Schatz? Nö? Ja, dann haben wir ja noch einen für den Heimer Reserve, auf all, dass wir es verlieren. Ja. Oh shit, da ist schon wieder kein Platz mehr da. Ist jetzt das eine Polizeiweste gewesen da? Oh ja, die Lichter an. Keine. Dann hast du den Koffer. Ich habe den Koffer, ja. Ja, super geil. Ja, dann können wir eigentlich gerade weiter in den Bunker. Ich rühre den Koffer ins Auto. Ja. Ah, Wir fahren noch schnell ein bisschen rauf da, hä? Dann können wir dann noch mehr plündern. Ja, da haben wir jetzt schon wieder gut gemacht. Super geil. Oh, schau da, Kreissäge. Oh, Ja, geil, nicht. ja, nehmen wir auch mit. Nehmen wir Du, aber mit. der Koffer ist jetzt verdammt schnell gegangen. Ja, gell, das hat mich gedacht, plötzlich sind alle weg. Ja. Das ist jetzt Wo aber das schnell gegangen. Wo Ja. das Tag geworden ist, du sind die Käber geflogen wie Bienen. Ja, das sind vielleicht Vampire, das sind abgehauen, was Ah, das kann sein. Tag ist Ja, geworden. Ja. das kann sein. Schätzung. Lass mal, komm mal da zu mir, du. Frau. Hast du den Helm wollen? Schau mal. Schau den mal an. Ja, aber der wäre ein bisschen geiler da, mit X getroffen, der würde zu deiner Weste passen. Dann kannst du nämlich den zerlegen und den anderen flecken. Siehst du, der sieht nämlich schon ein bisschen mehr sexy aus, ne? Der würde zu deiner Weste passen. Oder was meinst du? Ja, das sieht geil aus. Ja, oh, da machen wir es. Jetzt da gerade irgendwie. Ja, wir müssen auf dem Weg her da ein bisschen gehen, die Häuser plündern. Vielleicht hat es da irgendwo Most. Haben wir so wenig Most noch? Ja, ist schon nicht so gut. Du dich eben auch schon von aufgenommen da? Ja. Ja, die. Oh Scheiße, das Auto hat fast keinen Platz mehr. Du, einfach soll ich wirklich so voll dort rein? Bunker rein? Ja. Komm, wir gehen zuerst heim. Das ist Ja. gar keine gute Idee. Also zuerst den Koffer öffnen, das Zeug voneinander nehmen. Nein, Ich glaube, wir müssen von daheim aus in den Bunker. Ja, Das ist besser. ja. Viel gescheiter. Und Jetzt haben wir Bunkerli viel zu viele ist Sachen einfach dabei. schon noch heftig. Ja, vor allem stirbst halt, weißt du, wenn du so durchsäckelst, verreckst du halt einfach schnell. Ja. Also, dann kehren wir wieder, hä? Ja, dann gehen wir schnell go auftun. Das Pünkerli, das Köffeli. Ja. Oh, Frau! Frau! Ja. Schon Und gesehen. das Zeug go zerlegen. Das Zeug go zerlegen, das machen wir. Oh, jetzt gibt er den Gas, das Plakat. Wuhu! Sind wir fast so schnell in ein Dörfli. Jetzt! Jetzt! Das ist auch eine schöne Aussicht von da oben. Ja, herrlich. Geht da Herrlich. hure Loch ab. Nein, komm, das machen wir zuerst. Und jetzt haben wir noch Ersatzgilli. Haben wir auch noch. Oli. Hure geil. Ja, super. Hure geil. Musst du mir lotsen? Also Ah, ja, langsam sollte ich ja sicher. eigentlich wissen, wo durch, aber. Sicher. Du, eigentlich theoretisch können wir jetzt über Salnechaya runter. Da müssen wir nicht. Da kannst du eigentlich jetzt da rechts. Da rechts, ja. Oh, Auto! Schnell schauen, ob es Most hat. Nö. Aber eine Granate. Ja. Also, ja, genau. Kannst du da rechts runter. Richtig. Und dann kannst du auf dem Strössli bleiben, bis wieder die Mündung kommt. Ins grosse Strössli. Ja. Und dann nachher beim Wald, dann fahrst du noch vielleicht etwa 200 Meter vor. Dann kommen wir in den Wald und dann machst du eine scharfe Längskurve. Ja. Also es ist wirklich ganz eine scharfe Längskurve nachher. Und dann fahren wir eigentlich gerade auf Porkhof runter. Und dann sind wir schon wieder in der Safe Zone. Okay. Ciao zusammen! Nein, ciao zusammen! Ja, Leck auch noch. Aussicht, du. Ja, das ist jetzt schon wieder das zweite Käferli heute, du. Hure geil. Hure geil! Ja, dann gehe ich doch noch eins gehen. Was möhren? Ah! Jetzt kommen wir zur Tankstelle führen. Ja, richtig! Ah, Most! Ja! Logisch! Dann gehe ich da führen. Ja, das stimmt. Ah ja, und auf dieser Seite da unten ist ja gerade die Tankstelle. Ja. Ja. Ich sehe Most. Ich sehe einen Haufen Most. Ja, sonst jetzt auch. Also ich bin einmal hierher, da sind wirklich unhure viele Benzinkanister gestanden. Aber seit dass ich da das letzte Mal her bin, jetzt immer noch so Jetzt einen, nicht mehr so zwei. viel, gell? Aber ich habe auch einen. Gut, ja, dann ich fülle den mal ein. Ja, wir müssen einfach heimkommen noch. Mehr Ja, brauchen wir das nicht. kommen wir gut heim. Zwei Kanister lang. Aber das ist noch ein gutes Häuschen, hat mir gedacht. Da habe ich aber hure gutes Zeug gefunden. Ja. Yeah. Nicht da, ausser da der Dude da. Sally! Ja, Sally! Hi, wie geht's dir? Du bist, dir geht's nicht so gut, hä? Ja, also. Gehen Der wir ist weiter. faul am Rumtrollen dort. Ja, das ist ein bisschen eine Faulkeit da. Ja, muss ich jedes Mal, wenn ich da bin, Hey, liegt der hey, dort hey, hey. rum. Gottverdelichkeit. Jedes Mal. Also ich würde dem jemanden Also, künden, ich du. bleibe schnell ein bisschen bei ihm. Bleibst schnell ein bisschen bei ihm? Ich leiste Ja, ihm das mit ist gut. Gesellschaft. Ew. Komm, wir glaub auch schnell. Und so? Ja? Komm, wir jassen schnell eins mit. Joi. Bist jetzt du? Ah, du bist bei diesem Dude da hinten. Ja, der. Wer Ich ist denn? hab bei Noch ein anderer? Ja, ich bin bei dem, wo dort. Hey, nein, Mann. Das gibt sicher ein super geiles Bild, wenn jetzt Cruella Ja, kommt, weißt kann du. schauen da. Hey, nein. Ja, wer weiß, vielleicht wacht er irgendwann auf. So. Ja, wenn wir da genug lang sitzen, vielleicht schenkt er uns noch ein bisschen Most. Ja, vielleicht. Nicht ganz putzt, hä? Ja, genau, Ja, das habe ich genau. mir jetzt auch gerade gedacht. Ja, aber genau. Ja. Also. Ja, also, komm, gehen wir doch eben Was go, geht? gehen wir da schnell das Köfferli auftun. Ah, ich bin wieder. Köfferli. Also, schnell Horti da ein bisschen. Ah, Schätzi hat noch Most gefunden. Ist wieder einer Egal. angespannt. Noch mehr? Oh, Ew. hat's wieder gespawnt? Ja. Geil. Jetzt Geil, ist Mensch. der schon voll wieder fast. Ich glaube, da hier bei den Säulen, die kommen recht viel wieder. Ja. Da musst du nicht lange warten, dann ist immer Vielleicht wieder müssen einer wir da. Schnell weglaufen und dann wieder zurück. Hey, genau, ich habe hier mal eine Pause gemacht, bin aus dem Server raus, wo die Lötlampen kommen. Oh, super. Du. 5 Minuten, dann bin ich wieder her, ist wieder alles voll Benzin gewesen. Ja, geil. Aber ja, vielleicht haben sie das auch wieder ein bisschen geändert. Ja, das längt. Ja, da ist mehr Ah, das ist ja voll. Fast voll. Ja, tipptopp. Drei. Drei? Und ich gehe noch einen, ja gut. Da vorne Ja, wäre ich kann auch noch ein einen Tunnel. da. Ja, das ist da, wo immer da die Leute spawnen. Also, Weißt weißt du du, das was? könnte man, wenn wir da oben runterfahren. Warte, ich gehe Könnte schnell man heute eigentlich gerade durch das Tunnel und dann zum Abwurf schauen, ob einer dort ist. Ja, genau, das wollte ich eben auch gerade sagen. Ah. Wir machen noch einen Abwurf. Ich fahre nämlich noch gerne durch das Tunnel durch da. Und da hinten ist das hier oben da. Ew. Aus dem Weg! Türmle! Kennen da? Wir kommen! Kein einziger du. Ja, das ist wieder so ein Oh, hat Double. der das abgeräumt? Ah, das ist. Der hat doch einmal eine Basis gehabt, wir können durchfahren. Ja, Gell? genau. Richtig. Ah. Ja. Jetzt gehen wir schnell zu dem Abwurf und dann gehen wir schnell schauen, ob das VST gespawnt ist. Wo? Dann, ja, im Dörfli unten dort. Müsli. Ah. Ah, da ist ja noch. Ja, kommt gleich, kommt Ja, der gleich. ist ja. Kommt der überhaupt? Ist er noch? Ah, der kommt ja gleich. Ja, das ist gut. Dann warten wir doch da schnell auf den Uhr. Ja, schau da, genau bei dieser Hütte da. Das ist ihm genau in die Basis Oh, das ist rein. aber der schön da. Ja, der gefällt mir jetzt auch. Das gefällt mir noch. Das ist ein schönes Häuschen. Genau Ja, hier, der wo ist ich noch jetzt weit. stehe, kommt der runter. Dann fahre ich ein bisschen weg da. Das ist aber der schön. Ja, das ist ein schönes Häuschen. Also, gehst du jetzt da infiltrieren? Ja, sicher. Hey, du Ui. darfst da nicht rein, es gehört nicht dir. Der macht nichts. Hey, Da kannst du hey, hier, hey. schau mal, da können wir auf Stühle sitzen. Da Ja, können wir das ist noch runterlaufen. geil. Warte, ich mach die Türen auf. Ah, da hat es ein Schlösschen, aber wir können gleich hin. Du, der hat da einen schönen Töckeli-Kasten da innen, du. Hallo! Oh ja, Hoi! klar. Sally! Hey! Ja, der hat auch das Gefühl gehabt, hier kommt man nicht rein. Ja, ich tue ihm da mal das Fenster ein bisschen auf. Da muss man ein bisschen lüften, das stinkt ein bisschen da innen. Ja. Ja, das Und hier hat es passt Schilf schon. wie ein Moor, das ist ein gutes Entenjagdgebiet wahrscheinlich. Ja, der hat ja da leer. Oh, der hat ein schönes Hure Poster hat der da an der Wand. Ja, nimm's mit. Ah, weißt du, das könnten wir auch machen. Wir könnten unsere Kisten upgraden, stimmt, auf Metall. Dann hätten wir ein bisschen mehr Platz. Nein, Platz ist nicht. Hast du nicht mehr? Nein. Das ist nochmal Hey, Sali, Schatz! Nochmal. Was machst du da oben? Kann man da trinken? Ah nein, schau, kannst du nicht einmal Wasser trinken von seinem Wassersammler. Du, wie viel Wasser? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Wassersammler hat er gehabt. 7! Steht da noch einer? Schau mal. Schau mal. Hey! Yeah! Ist okay. Ja, beim Heimgehen zu Dubovoi werden noch Zweiermission, das schaffen wir dann vielleicht auch noch. Vielleicht ist sie Ja. dann noch rum. Tipptopp. Könnten wir dann noch schnell mitnehmen beim Heimgehen. Du, soll ich echt ein bisschen auf das Ding schießen? Kommt es echt ein bisschen schneller runter? Oh. Ja, denen nähert sich einer. Ist wahr! Ah ja, schau jetzt dort. Kommt er zu Fuß? Ah, der ist da noch hinter dem. Nein, der kommt mit etwas. Der kommt mit etwas Fahrbarem. Er kommt gut. Das ist ein armer Sieg. Oh, der Koffer wäre auch wieder in der Nähe. Kannst du doch zwei Koffer auf einmal mitnehmen? Das weiss ich eben nicht. Ja, wir können ihm den Koffer geben. Nein, Nein, nein. mehr. Nein. Nein, wäre ja nicht so schlimm, wenn er den verwünscht. Wir probieren es einfach. Ja, wieder. Du weißt wie. Oh, ich bin aber voll. Ich habe genug Platz. Hast du genug Platz? Und Du weißt, das Auto? Viereck und gerade auf dem. Viereck und dann Dreieck. Hä? Ja. Oh, da hat so einen Schlafsack drin, da im Auto. Tipptopp. Gut, vielleicht habe ich jetzt genug Platz. Vielleicht. Dreieck drauf bleiben. Hä? Ja. Mal schauen, wie der aussieht. Vielleicht macht er ja einen sympathischen Eindruck. Sally! Hey Dude! Alles klar? Hey Sally! Willst du nicht verreisen? Ja. Du kannst auch wieder ein bisschen vorne stehen, dass er nicht an die Dings kommt. Ja, genau. Schätzi und ich, oder du und ich, irgendjemand. Ja, ich weiß nicht, ob das geht. Hey, hey, hey. Oh, Truppeinladung gesendet. Oh nein. Hey, mir auch. Nein! Entuschable! Nein, Entuschable, kennst du den noch? Nein, Das ist der, der uns, dann, als wir auf das Auto gewartet haben. Einer hat doch uns das Auto geschenkt. Und nachher ist einer mit dem Gilli-Anzug so langsam rumgelaufen. Der hat auch Entuschable geheißen. Ah, sicher? Ja. Oder ist das der Truppname? Also, ich bin bereit. Ich auch. Ach du Schatz, nicht drunter rein! Ah, shit! Ich bin Alles zu spät verrutscht. gewesen. Ah, du hast es? Ich, bis auf Ja. die Kerzen, glaube ich. Scheiße, bist du drunter gestanden? Ja. Ah, fuck. Ja, aber das ist im Bau auch schon. Eine Wäre mir auch Kerze fast habe ich aber passiert. nicht verwünscht. Wenn wir ihm etwas geben? Hast du etwas, was wir ihm könnten geben? Ja. Der Helm da, taktischer Helm. Da holst du jetzt ab. Die haben einfach nicht das Gefühl, dass wir so lieb sind. Nein, Naja, dann geht er halt. Hä? ich weiß gar nicht, was alles da drinnen gehabt hat. Nägel. Nägel, wer braucht schon Nägel? Eben, können wir die dann holen? Ja, eh. Ich kann ja wieder dort durchfahren. Ich kann ja dort unten durchfahren für zum Händler. Wo bist du gespawnt, Schatz? Ah, dann wieder. Ja, dann gehe ich wieder zurück, oder? Ja, eh. Geht wieder bei der Tankstelle Fahren wir durch. Ja, genau. Also. Ja, wir bringen dich, denke ich, wieder da hin. Ah ja, stimmt. Ja, du bist ja zu deiner Leiche. Ja. Ja, das ist Wo muss ich jetzt da? Ja, hier gerade vorne. Hä? Wie bleibt Ja. echt der Koffer ewig im Inventar, oder? Wie ist das? Ja, das ist noch eine gute Frage. Ja, dann sollten wir dort den mal gehen abliefern. Ja, Oh shit. voll. Oh. Nicht, dass wir den jemanden verlieren. Ja, wäre noch blöd, ja. Ich bin noch nie so lange einfach mit dem Koffer rumgelaufen. Ich glaube, ich habe das Gefühl, der bleibt im Fall nicht so lang. Ah, meinst Ja, ich habe das Gefühl, der. Also, ich weiss es grad nicht, weil es ist ja eine Mission, die immer wieder kommt. Du? Ja, das kann sein. Du, haben Das wir den Bunker gerade auf der rechten Seite gehabt. Ja, genau, da ist einer, ja. Da ist, glaube ich, einer. Aber jetzt Zahlen wir zuerst mal als Frau. Ja, Oh, kann ich jetzt diesen... Können wir diesen nicht zum Trupp ausgehen? Kann ich da grad rauf? Ja, ich fräse jetzt einfach mal zu deinem Punkt. Ja, jetzt können wir mal als Frau holen. Ja, jetzt sind sie da Und schon dann wieder gehen am wir schnell. Nervöseln da unten. Dann gehen wir schnell den Koffer abliefern. Dann zerlegen wir das Zeugs da drinnen. Ja, zuerst Ja. die Leiche. Frau holen, Leichen, Koffer abliefern, Zeug zerlegen, heim. Hey, da läuft eine um. Ah, jetzt kann ich gleich hier runter. Ich muss ja gar nicht durchs Tunnel. Ja, voll. Super. Schau, der Intouchable. Wieso haben wir jetzt den im Trupp? Ja, ich bin blöd, ich habe das Viereck gedrückt. Ich bin blöd. Ah. Wow. Ah, ja. Ja, pas tourner la porte, hä? Ich weiss eben nicht, Calm wie man down. Leute aus dem Trupp rausgeht. Spieler. Kann man da überhaupt Leute zum Trupp rausschmeißen? Das sollte doch eigentlich schon gehen. Aber ich habe keine Ahnung. Ich weiss doch auch nicht. Bin ich noch richtig? Ich glaube es. Das muss Da man auch gerade sagen. vor, oder? Hier ist Ah ja, sie doch. noch immer. Irgendwo da vorne, ja. Irgendwo da muss das gewesen sein. Ja, da ist das gesehen. Da liegt sie. Ah. Irgendwo da liegt sie. Ja, dort liegt sie. Schau da. Da liegt sie. Bodennuss. Hast du alles? Hast du Also, den Koffer gehen wir- noch? Ja, habe ich noch. Also. Gehen wir den Keim aber bringen. Ja, was soll ich am besten durch? Da. Rechtes Strössli. Ja. Du, ich habe 5 Dogtags noch im Inventar. Wer kommt jetzt das Zeug schon wieder? Was? Wir haben da 5 Dogtags habe ich noch im Inventar. Wir haben Luxusprobleme, ja so echt. Mhm. Ach komm. Ein Krötli im Haus. Hast Ein Kötchen. Leider kein Brötchen, es ist ein du? Leider Krötchen. kein Brötchen. Ja, jetzt gehen wir aber ganz schnell den huren Koffer abliefern. Werden etwa schade, da unten Oh. ist wieder eine Dreiermission. Oh shit. So, Ja, schon nach gut. rechts. Ja. Hä? Ja, genau, die Straße entlang und die nächste Kurve rechts. Und dann kannst du einfach nur gerade runterfahren. Runterfahren. Runterfahren! Grad gerade runterfahren. Ja, und dann fahren wir gerade so schön an das Zeug hin. Das Zeug. Ja, aber die huren Koffer, weißt du, wenn du die Visier hast, ist es auch nicht mehr so lukrativ. Weil Das ich glaube, stimmt eigentlich, ja. jetzt haben Wenn wir du auch für mal. jedes Visier, glaube ich, wo in doppelter und dreifacher Oh, die geben sie am Nervösen dort. Lass da. Jetzt ist, ah, das ist die Dreiermission, ja. Ah, Davor haben wir sogar noch einen Schlafsack. Ja. Oh, da stehen auch ein paar Dudes. Ja, zusammen. Auf die Seite bitte. Ja. Ja, denke auch noch. Denke noch Tank hier schiessen. Nur ein Lämmle. Hier, gell? Ew. Ja. Ah ja, jetzt kennen wir es ja. Safe Zone. Safe Zone. Koffer ist noch im Inventar. Sehr gut. Ja, das wäre schon ein bisschen blöd, wenn es plötzlich macht. Blub. Der Koffer Ja, ist weg. Das wäre ein bisschen doof. Ja, nachher können wir ja da hinten gerade die Waffen zerlegen. Wir fahren gerade hinterher, ja. Jetzt gehe ich schnell zu dem Dude da. Koffer öffnen. Also, wir haben wieder Mündungsbremse. Oh, wir haben wieder ein HMD-Visier. Geil. Drei Bunkerschlüssel und ein anderes Visier. Was bist du für eins? Das MSR. Sieht aus wie ein Rotpunkt. Das muss ich schnell mal auf die Waffe drauf tun. Du. MSR? Ja. Oh, Rotpunkt wäre da. Die sind eben schon noch gut. Das nicht. Ah ja, das ist das Rotpunktvisier. Mhm. Ja, das wäre ja fast ein bisschen geiler. Schau da. RPK Mod haben wir gefunden. Ja, vom Geil. Dödel. Da haben wir ein ganzes daheim, hä? Da tue ich das zerlegen. Wieder drei Bunkerschlüssel, wieder ein HMR. Das ist jetzt auch gut. Ein 556er mal 45er Magazin. Ah, das ist für mich, hä, Magazin. Schon wieder? Ah nein, Oh, Magazin nehmen wir nicht. Mündungsbremse 2, das ist auch für mich. Ew. Gut. Gut. Ich könnte auch irgendwie noch eine Mündungsbremse an meine tun. Schau mal, dass ich kann dir auch mal das Visier am Boden runtergerührt. Das mal anschauen. Ah, das kenne ich. Das habe ich, glaub, Das ist schon ein mal geiles gehabt. Visier. Ich glaube, das nehme ich jetzt hier an meine. Was bist jetzt du für einen? Oh ja, das ist gut. Das habe ich, glaube ich, immer gehabt früher. Ja, aber Sicher? das ist hure ähnlich wie das Deep Point. Ja, voll. Da gibt es wieder. Ew, Ist es wieder runter. Ew. Gut. Ich weiss aber nicht, ob ich das so auf meine Huren Dings drauf. Ich kann zwar das andere schon noch ein bisschen gern. Aber Bin haben wir zwar mega keine sicher. 556er Mündungsbremse? Muss doch auch geben, nein. 556er habe ich ja eine. Hast du eine? Probier mal die Mündungsbremse bei dir da drauf zu gehen. Ja? Genau die muss ich haben. Ja, also. Geil, Mann. Ja, tipptopp. Wieso brauchst du die nicht? Nein, ich kann ja. Ah, du hast schon so eine? Ich habe schon so eine drauf. Ja, geil. Jetzt habe ich voll ausgestattete Waffen. Ganz gut. Hey, kannst du das Zeug zerlegen? Ja. Weil ich habe das Bild von mir ganz oben rechts im Ecke und beim Zerlegen kommt mir das Hure weg. Aha, ja, sicher, ja. Warte, schiesst dir das Zeug gerade alles hier vor die Warte Werkbank? schnell, warte Hast du schnell. schon viel Ich muss da genommen? Ich habe eben fast voll da. Ich habe jenes Geschmeiß schon wieder da. Jenes Dabei. Geschmäus. Jenes Gedöns. Also. So. Du, aber das eine ist der RPK-Mod auch zerlegen. Ja, wir haben ja daheim eine, Ja, oder? wir haben daheim eine, ja. Ja. Dann könnte man die mal flicken, falls es nötig ist. Oh ja. Grüß dich mal. Seid ihr da am Höckeln? Also? Was? Warum? Ja, es ging warten auf Alter. Ja. Du, wir haben ja wieder Material dabei. Oh, shit, das habe ich wieder falsch gedrückt. Und jetzt noch Westen drin, noch zwei. Fahrzeug nicht verfügbar. Wo ist jetzt das? Wo tut das Fahrzeug? Das ist weggeruckelt, hä? Hure komisch. Ja, der hat keine Standbremse vergessen anzuziehen. Du hast keinen Gang drin und die Handbremse vergessen anzuziehen. Ja. Moniereisen? Ja, jetzt können wir etwa 100 Altmetall machen wieder. Ja, voll, schau mal. Ich habe da auch Moniereisen. Nach 18 Stück. Ah gut, dann geht das auch rein. Wenn wir Gut. noch schnell heute in die Stadt plündern, oder? Ja, schnell schauen, ob das VSD rum ist. Ja, heute durch das Hochhaus säckeln, ein bisschen etwas Ew. mitnehmen noch. Ew. Schau mal Karre das ist voll, Auto an. Schau mal das an, was wir alles da für Waffenteile und alles drin. Oh, warte schnell. Die schwere, kaputte Sturmweste da gehe ich noch schnell go entzwimpfern, da, die alte vom Schätzi. Gehe ich auch noch schnell zerlegen. Die gibt nämlich wieder etwas da. Ja, da Die gibt nämlich klebe ich wieder dann, 11 nicht, hä? Teile da. Mal, ich habe Klebe dabei, brauchst. Nein, ja, ich habe da mal ein Rolli, aber ich weiß nicht genau warum. Da Kannst du hat das es zu Klebe dir da, nehmen? da. Was klebe ich? Ja, nimmst du dir. Ich habe es jetzt schon ins Auto geschmissen. Aha. Also. Haben wir noch Platz? Also, Hey, Platz haben wir noch gehabt. Gut. Zwei Klebe. Gut, da die 762er Muni, brauchen wir die noch? Ja, die ist recht rar. 762er. Ah, die ist schon noch rar. Hey, die finden wir an jedem Ecke. So. Ja, das ist die schwarz. Die aussieht Ja. wie eine Powerbank. Ja, voll. Wir nehmen sie mit. Ah, Dynamite. Zündkerzen haben wir da im Auto. Nein, Okay. hast du. Ah, hast du die verwünscht vom Abwurf? Ah, kann sein. Da haben wir gleich alles verwünscht. Ah, ich habe nicht genau gesehen, ob ich sie genommen habe oder nicht. Ja, also, dann gehen wir doch da noch schnell ins Städtli. Okay. Gehe ich nämlich gerade schauen, ob das VSD gespawnt ist. Das mache ich nämlich jetzt gerade. Was soll ich jetzt wollen? Ganz Ah, als ich muss noch Erstes. schnell kurz etwas trinken. Ja, ich esse da. Ja gut, ich kann essen. Neben dir, gell? Ich darf schon essen im Auto. In Essen. Ah ja. Also halt. Das ist ja nichts dagegen. Also. So unbedingt muss sein. Es wird aber nicht bröselt, hä? Ja, einfach nicht bröseln. Ah! Das habe ich gerade gesehen, wie du getrunken hast, da neben mir. Ja, Schnaps. Zielwasser habe ich gesoffen. Zielwasser. Ah. Ah. Ja, Möschli haben wir immer noch genug. Ja, frei Vielleicht finden wir ja gerade noch etwas im... Du, ich freue mich da auf unseren Verkaufstag. Hey. Ja. Weisst du, Hast du die Sohn da am Schauen? Oh. Ich glaube es. Ah. Siehst du den Namen? Nein, ich sehe nur, dass jemand ist immer drin. Ja, das könnte mein Sohn sein. Aber sonst ja haben wir nicht viele Zuschauer. Oh. Ja, das könnte mein Sohn sein. Hi. Ist das das Haus da, wo das Zeug immer spawnt? Also ich bin jetzt in dem, was VSD... Ich gehe Ah, du bist in dem? Ich glaube es, ja. Ah nein, bin ich... Nein, ich gehe, glaube ich, das. Ist das das da mit dem Holz? Ja, ich gehe in das, ja. Ah, okay. Ah, ich gemeint, am anderen kannst du gar nicht rauf. Ew, ich gehe mal dort schauen. Oh! Nein, da kannst du gar nicht durch. Ich glaub, du zusammen. bist richtig. Ja, da bin ich im Richtigen. Das sind nämlich Gegner. Ballert da unten so. Ich habe stehe da wie bestellt und nicht abgehalten. Hoppla, da ballert etwas wie ein Maren. Jetzt habe ich Gäbel gesagt vorher. Wieso hat das da so viele Gegner? Oh! Ja, abgesägte Flinte liegt dort. Oh, geil! Jetzt habe ich schon Freude gehabt. Jetzt hat es mir schon gedacht, du, das schimmert nach VSD, aber... Aber es ist keins. Ah, nein. Schade war's. Blödes Flinteli. Ah, da hinten schnell mein Zaufen auffüllen. Warum muss jemand noch das Zaufen auffüllen? Ah, nein. Gut. Da Ja, bei mir geil. kannst du auffüllen. Und noch schnell ein bisschen schauen, ob wir etwas zu essen können heimschleifen. Ich habe zwar noch genug daheim. He. Ja, Zweiermission wäre wieder bei uns, wieder daheim. Zweiermission. Ja gut, Köfferli lassen wir jetzt, glaube ich. In dem Moment, he? Ich glaube, Köfferli haben wir genug im Moment. Ja. Ja, wir machen den und dann schnell heim. Ja. Ein bisschen durchschnaufen. Auspacken, ausleeren. Auspacken und ausrüsten. Ah, dann für packe die ich diese Bunker. Weste. Genau. Müssen wir vielleicht noch eine grüne Tinktur machen? Ich habe nur eine. Ah, stimmt, der Alkohol. Ja. Alkohol. Hi Schatz, was machst du da? Tust du mich da wegdrängen, du Nuss? Schatzo? Ja? Der Schatzi da macht ganz komische Sachen. Willst du Geld? Oh, Wodka gefunden. Uhu. Juhu! Ja, Ah, da weißt tu du, nicht- ich gehe schnell in dieses Gebäude. Da tue ich den nicht für sterilisieren. Ja, dann gehe ich da in dieses Gebäude auch schnell durch switchen. Ja, unbedingt. Ah, und Dings könnten wir eigentlich auch schnell anschauen. Garagen. Gut, Garagen. Ja, unbedingt. Ah, also gehst du in die Garage. Ah, und dann, was wir dann auch noch könnten. Ein bisschen mit dem Ortungsgerät ein bisschen rumlaufen. Vielleicht graben wir noch ein paar Stimmt. Fahrzeugkisten aus. Ja, logisch. Das mache ich nämlich hure gern. Ja, das ist noch etwas Schönes. Einfach ein bisschen ruhig im Zeug rumlaufen, durch das Wäldli. Ja, und das hure Pieps ist aber Das Piepsen einfach ist irgendeinmal gut. tut das weh in den Ohren. Ja. Schatz, welches Kind ist vor dem Headset gesehen? Ah. Ja, ich habe da alles leer gelassen, da, wo sie gegangen sind, da daheim. Ja, die haben alles mitgenommen. Die haben alles mitgenommen. Das ist eben so. Schau Schon nicht auf die anderen. Nein, die haben nicht daran gedacht, dass wir da wollen plündern. Ja. Türmle. Man kann doch immer etwas dort lassen für Plünderer. Ja, Also, was recht haben. Unerhört! Unerhört! Ja, also, nein. Einfach der Egoismus von diesen Leuten da. Dem Dörfli. Das ist einfach wieder nicht zum Glauben. Alles haben sie selber gefressen und gesoffen. Wer hat den Karren so blöd parkiert? Das muss auch ein Idiot gewesen sein. Ist ja fast nicht rein. Also, ich schon fast zum Entuschabeln fahren. Zum Entuschabeln? Ja, das sind ja die da die Häuser schon am Plündern? Schon ausplündert. He? Das säckchen mal schnell zu den Garagen hängen, respektive fahren. Wir laufen sicher die 10 Meter nicht. He? Nicht. Fahren wir gleich hinten da. Ah, jetzt ist es gegangen, der Entuschabeln. Ah ja, es ist endlich Zeit geworden, dass ich Ja, genervt habe. Gell, was ist das für einer gewesen? Ah, ja. Ich weiss es auch nicht. Da. Da ist alles leergefegt, die Garagen. Ja, die Häuser sind auch nicht gerade wirklich Nicht so wünschenswert gewesen. Lukrativ. Ja. Du. Wirklich wahr? Woher? Kreissage. Ich glaube im Fall Kreissagen und der Akkubohrer, die geben beide 2000 Ja, pro voll, Stück. Voll. Ja, einen Akku habe ich noch dabei, Kreissage habe ich ja, haben wir glaube ich noch zwei daheim oder drei. Und eine ist im Auto. Du, wo schiesst das aber wo? Das geht mir jetzt auf den Keks. Hier dort oben, wirklich wahr. Wirklich wahr? Hast du Krieg? Ja, ein bisschen. Du, das mit dem Schnauf anhalten, das habe ich gar nicht gewusst. So. Da, tipptopp. Du bist bereit für Hei, hä? Jo. Ich auch. Schau jetzt dort unten, wo die zwei Dreier-Missionen sind. Wo der Fahrer Genau die Hände dort noch ist VSD Spawnpunkt. Ja, Der viermal. beliebteste. Viermal. Ah, viermal? Ja! Okay. Ich weiss von zwei. Von Konvoi zwei nicht Orten. erreichbar. Aber eben, das ist noch heftig. Gerade zwei, drei. Schlüssel rote haben wir genug. Ja? Gut, der Heli-Absturz ist. Der ist auch schon lang, der ist eh auch schon gemacht. Aber die Zweier-Missionstube, wo ich könnte mir eigentlich noch schnell eben helfen. Ja, die machen wir noch schnell. Dann gehen wir heim. Schatz, Babe, Troll ist rum. Was? Wieso? Nein, auf dem Balkon. Oh, es verpackt. Ah, auf dem Balkon. Ah, wieder der scheiß Balkon. Wo hast du den letzten Schlafsack? Nicht so weit, hä? Aha. Aha, super. Du musst auf die Kanten rauf, gell, aber nicht einlaufen. Nur von den Kanten oben deine Sachen nehmen. Ah, du hast den vom Balkon aus können am Boden platzieren? Ah, geil! Hure gut. Das wäre mir auch gar nicht in den Sinn gekommen, dass das geht. Ja, super. Ja, das wäre mir jetzt auch nicht in den Sinn gekommen. Dann warten wir doch schnell. Ich bin eine Kühlerfigur. Hey, bleib drauf, Ja, ich kann so fahren, Mann. So aber ich will gegen vorne schauen. Hey, dein Gewehr ist da bei mir in der Kabine. Das ist so geil. Musst du das reinziehen auf dem Video? Warte. Oh Mann. Ah, nein. Das ist so geil. Ich gehe kaputt. Ich gehe kaputt. Du, Hey, was macht das? Der bleibt Du, drauf. der hebt! Nein, wie geil, Mann. Nein. Oh! Du, aber ich hocke da im Fall noch am Bodennuss. Komm mal. Ich kann nicht. Ich kann nicht mehr. Nein, ist das geil, Mann. Warte, wir können eigentlich einander ein bisschen anschauen da. Ja. Warte jetzt nur. Wir müssen ihn Alle. Oh Mann. Hey, Also, salut. Hey, Sally. Oh, Geh kaputt, hey. Ja. Hey, fahr dich Hey, da ja. in die Garage rein. Weißt du, der Stream läuft bei mir die ganze Zeit im Hintergrund. So geil, Mann. Ui! So geil, ich kann nicht mehr. Hey. Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass das geht. Oh, jetzt bist du aufs Dach raufgerutscht. Oh ja, schau an! Bist weg? Nein, ich hocke auf dem Dach oben. Ja, auf dem Dach. So geil. Ja, das ist doch sexy, du. Aha. Ja. Cool. Oh geil, wir müssen dann wieder zurückfahren. Die Frau Ja. haben wir dann noch geholt. Nein, Ah, jetzt kannst bin ich du. aufgestanden. Hey, so geil! Kannst du so schiessen und so? Ha! Ja, sag auch! Hey, das ist Ja, ja. natürlich kann ich so schiessen. Ja, ist ja hure geil! Oh, Wolf da links! Ich bin gerade am Nachladen. Moment. Das ist ja hure geil! Ja, das hure Visier ist schon nicht so geil für. Wo ist er jetzt? Ja, ist da auf die Wiese aufgezeigt. Das ist ja hure gut! Oh Ja, Mann! hure geil! Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass das funktioniert. Ja, da kannst du ja da schön. Wir verbraten da hure Most. Oh ja, das stimmt. Hey, wir haben grad vier Zuschauer. Ciao zusammen! Hey, ciao zusammen! Geile Siechen! Ja, einer von denen bist du auch. Ja, der eine, mein Sohn wahrscheinlich. Ai, ai, ai. Der ist so geil. Das ist geil, hey. Ja, genau so, Schatz. Genau so. Ui, nackig. Das sehe ich gerne. Jetzt gehst du nicht mehr. Hey, hey, hey. So, seid lieb zueinander. Einsteigen. Ah, warte schnell. Ah, hätte jetzt können da vom Balkon. Hättest du grad schön da drauf können. Ah, ja, genau. Genau. So wär das. Willst du dort oben bleiben oder willst du auch reinkommen? Pff. Oh, jetzt bin ich runtergerutscht. Jetzt, wo sie eingestiegen ist, bin ich runtergerutscht. Ja, der kommt. Salut! Alle! Ja, raus. Es läuft eben schon ein bisschen fest für uns. Gehen wir heim. Mit der Hey. schweren Mission abgeschlossen. Ja, Was nicht ist? unsere daheim. Ah, Wir haben noch. Weißt du was? Ah, es regt mich auf da. Ja, das blöde Tor, hey. Hey, geht ja gar nicht. So gut. Ich Gleich Gedanken gehabt. Ja, und das. Heiland, Donnerwetter. Ich habe euch alles offen. Ja. Treten, sichere Zone. Schon wieder. Müssen wir da noch zum Händler, oder? Nein, sind wir gerade vorher gesehen. Da ja noch ein Hanfblatt mitgenommen, verständlich. Ein Hanf? Ja, das ist gut. Ja, das sind die grünen Blättchen da. Nehmen wir heim. Jetzt habe ich gedacht, was ist jetzt dort so viele Pünktchen an der Luft oben dabei? Hast du so eine dreckige Scheibe? Du, wie wär's mal mit der Karre waschen? Wo dreckige Scheibe? Ja, wüst, wie ein Mohren. Pünktchen dran oben, du. Ja, furchtbar. Ja, der gehört nicht mehr, da habe ich im Einkauf ausgelernt. Das soll ich jetzt selber seine Huren Karre waschen. Vorher ist Ah, die und der Mission. Einkauf ist ausgestiegen. Ah, hat's etwas drin gehabt? Oder? Eben nicht. Musst jetzt du da nicht so saublöd schiessen da mir ins Gesicht? Ah. Lecken Sie mir den Säckchen noch einmal daheim rum dort. So, jetzt ist aber fertig da hinten. Habe ich auch einen wollen. Oh, hast du auch einen wollen? Hat sicher noch Ja. einen. Ah, wir gehen jetzt Zweier-Mission machen. Wir können ja die beide machen. Wir haben den Zweier im Lagerhaus und den Zweier bei uns daheim. Ah, ist das auch Zweier da hier? Ja. Also. Mama? Die im Lagerhaus. Ja, da hier ist... Wie wollen wir da vorgehen? Soll ich hinterher fahren zu den Türen? Ah ja, genau. Ja, genau, da gehen wir auf die Tür rauf. Ja, das ist eine gute Idee. Ja, ihr müsst euch jetzt noch schnell gedulden, hä? Dann kommen wir grad zu euch. Hä? Ja, er darf ich grad sterben. Ist das sicher nicht reich? Sicher nicht. Voll der Fahrer abgeschossen. Wahnsinnig. Ich fahre da schnell ein bisschen nach hinten. Da. Was gumpen die Siechen da so im Bett? Hey, genau, genau. Hure lustig. Manchmal kommt ich eben wieder ganz Päckchen da im Zeug. Hey, Land Donner! Da weit hinten. Das ist ein Heli. Jetzt etwa entweder wieder eine Luftfracht oder ein Heli-Absturz. Du also. Hey, Land Donner, der Keib ist hart. Ja, 700 Meter bei uns gibt's einen Frachtabwurf wieder. Ja. Hey, Land Donnerwetter. Bringt doch gar nichts da. Oh. Du, die haben mich ein bisschen bereicht. Seid ihr schon vorgestürmt? Wieder vorne. Ah, das ist ja kein Dreier, ja. Wolltest du echt sterben? Das erste Lagerhaus ist, glaub ich, sicher. Scheibe noch. Du, was ist da hinter einer versteckt, du Seuchheim? Oh shit. Ich brauche jetzt den letzten Verband, müssen dann unbedingt heim. Fertig, Ah, wir haben es geschafft. Fertig, Finito. Fertig, lustig. Gut. Ich habe, glaube ich, AKs dabei, gell? Ja, das ist Ja, aber nicht alle. Aber es hat ein paar. Hat ein paar. Die hure 556er Munition, die gibt es einfach wirklich nicht so viel. Nein. Ja, und Polizeischutzweste, das bringt's ja nicht. Ja. Nicht schlecht, nicht schlecht. Hey, Ja, ich sehe den Fallschirm dort hinten. Ja, da holen wir uns auch grad. Ja, mal schauen. Ja, der ist nur 700 Meter dort hinten. Der ist, glaube ich, noch in der Luft oben, oder? Ja, Ja, gehen wir schauen. Also. Ja. Könnte ein bisschen, könnte just in time länger. Ich glaube, wir Nein. sollten beim Heimgehen. Ah nein, unsere Zweier-Mission beim Heimgehen ist jetzt auch weg. Ist sie weg? Also. Jo, macht nichts. Gell, Schatz, du hast Hallo! ja Text, oder? Hey! Hey! Frau! Oder etwas rein tun noch. Nee, was könnte man denn stapeln? Ja, Altmetall. Altmetall. Das da. Munition. Altmetall. Was ist das? Braucht es die, die Skimaske? Skimaske? Nein, wer hat die da? Gillihose, braucht es die? Ja. Ja, immer. Das war jetzt gut gewesen. Jemand tut das Döschen rein, nimmt es wieder raus und ich tue das andere Döschen rein. Und nehmen es wieder raus. Ja, komm jetzt. Der kommt noch in der Luft oben, hä? Oh. Ah, gehen wir. Ja, immer langsam. Ja, wie geht's wohl? Das ist ja schon nicht sicher. Oh, Hä? fast unten, hä? Ja, Fast der hure unten. Fallschirm hat schon aufgegeben. Ah, das sehe ich noch nicht. Ah, das hure Scheissmäuerli! Ja, vorher ist der grad noch eine Scheiß. Ja, die siehst du fast nicht. Nein. Und ich spiele ja auf einem Riesenfernseher. Ja, und du kannst nicht rüberfahren, gell? Das ist das Oi. Flösschen dazwischen. Ah, dann gehe ich hier über die Eisenbahnbrücke. Ew. Sieht aber nicht aus, als wäre einer dort. He? Nein. Mal, es ist einer unterwegs. Mal ist schon einer dort, schau. Wir können gar Ah, nicht ja. rüberfahren. Ja, komm, wir lernen das. He? Nein, das bringt's nicht. Ja, das ist nur ein Gestürm jedes Mal. Ja! Es geht nur Krach untereinander, das wollen wir nicht. Das ist, weil mir immer alles klaut. Vor der Nase. Ja, jetzt müssen wir eh mal Jetzt sind wir heimgehen auspacken. Jetzt sind wir mal einmal kulant. Ja. Weil wir würden es eh schaffen, das der andere wegzunehmen. Also du siehst, bist verdammt schnell. Ich hätte es auch nicht geschafft. Ah, hier ist auch noch eine. Ah nein, ist nicht mehr. Eben nicht mehr, die ist fertig, die haben wir verpasst. Ja. Aber das macht nichts. Ah, oder? Nein, ist nicht mehr. Gehen wir heim. Ciao zusammen. Wir gehen heim. Remo, es ist Zeit für heim. Es ist jetzt einfach Zeit für heim. Ja, es tut mir leid. Du, wir Oh. müssen etwa eine neue Kiste machen. Oh. Scheisse. Für Waffenaufsätze. Ja. Ja, oder verkaufen, weil das meiste brauchen wir ja eh nie. Also die Schalldämpfer, die wir haben, die sind alle für. Ja, die Schalldämpfer können wir in die Verkaufskiste nie fallen. Aber die Visier würde ich behalten, du weißt nie, Ja, wenn wir die Waffe schon, verlieren die oder schon. so. Aber weißt du, mal eben die Schalldämpfer habe ich gemeint, die sind ja einfach Schalldämpfer Pistolen. können wir verkaufen, ja, das können wir alles verschütten. Das tun wir in die Verkaufskiste nie schmeißen. Ja. Du Remo, wieso räuchen wir? Ja, ich bin da ein paar Leute reingefahren. Ja so. Ja so. Und sie haben auf uns geschossen noch. Die Hurensörmle, du. Oh, von ihnen. Also raucht mir ja alles in die Fresse da. Ja, das ist wüst, hey. Ja, verdammt sehr. Ja, bei uns im Dörfli haben sie sich wieder eingenistet. He? Das ist schon wieder. So. Zu Hause. Ah, zu Hause. Ich mache da Door open. Danke. Ja, Garage ausbauen könnte man eigentlich mal. He? Ah, ja. Ja, Aber das wäre sieht auch dann nicht so schön etwas. aus, wenn man einfach zwei Feldchen gegen raus baut. Ah, mal, das könnten wir eigentlich. Gegen rausbauen. Stimmt. Und dann kannst du eine Rampe oben dran tun. Weißt du, dass es aussieht wie ein Schrägdach. Ja. Ah, das wäre eigentlich etwas, ja. Stimmt. Ja, das stimmt. Alle! Nehmen wir das. Ja, bitte. Da. Ah, jetzt. Oh, kommen jetzt Gegner da rauf? So, jetzt kommt das Grosse ausräumen. Warte, ich gehe jetzt die Kamera anschauen. Vielleicht sehe ich die Gegner. Leck mir am Arsch, du hast mehr Waffenteile drin, du. Ja, da Mehr nicht. Waffenteile drin, du. Ich weiss auch nicht. Ich beobachte dich über die Kamera. Was machst du dort bei diesem Auto? Könntest du besser gut von diesem Auto fort? Hallo? Hey! Hey, hure geil! Was machen wir? Hey! Oh, Koffer! Nein, jetzt gehen wir nicht mehr raus. Nein, jetzt gehen wir in den Bunker. Gehen wir nicht mehr raus, ja. Das nächste Mal, wenn wir rausgehen, gehen wir in den Bunker. Genau. Nein, jetzt muss ich zuerst da mal ein bisschen klar Jetzt finden. müssen wir, ja, und jetzt müssen wir vielleicht neue Kisten bauen. Hey, Noch einmal. haben wir einen Gegner hier, Mann? Du, können wir echt nicht noch einmal eine vierte oben drauf bauen? Was? Vierte Kisten oben drauf fallen, überall. Ich glaube, wir haben das einfach nötig. Was geht das? Ich glaube schon. Wir Können wir die probieren mal. nicht bedienen? Oh, jetzt bin ich noch in dein Schlafzimmer reingelaufen, du. In mein Schlafzimmer? Ja! Ja, abfahren dort. Ja. Ich bin schon wieder rausgegangen. Bei allem, was recht ist, hä? Nein. Ich bin aber schon wieder rausgegangen. Hey, wir könnten eigentlich im Auto immer so ein paar Kanister Ja, Benzin und lassen und 10 Lötlampen. Nein, das macht am meisten Sinn. Ah, ich hab die Verkaufskiste habe ich wollen, genau, mal das Zeug da reinschmeissen. Schlafsäcke haben wir auch im Auto, das ist doch super. Ja, probieren im Fall nachher einmal. Soll ich auch nachher mal probieren? Ja, du, wir müssen unsere Basis anfangen ausbauen. Es ist. Ja, Platz haben wir ja genug. Ew. Jetzt, da hier, neben dem dritten Gestell, könnte man ja noch einmal ein Gestell machen, theoretisch. Ah ja. Das würde eigentlich Ah, noch gut ja. aussehen, da. Mit Ah dem, ja, gerade aus der Trennwand da, gell? Ja. Ja, komm, machst du das gerade? Ja, aber das sind Können wir. wir dort noch einmal Waffenzeugs hin tun? Ja. Ja, weil die Aufsätze, wir sind voll. Ja. Das ist Mehr voll, als ja. voll. Ja, wir müssen es Weil da dann habe ich gleich jetzt, da habe ich jetzt ordentlich schon machen. angefangen. Leck mir alles am Arsch. Ja, aber die Geil. LED-Lauftaschenlampe, können wir die nicht verkaufen? Komm, das probieren wir auch. Ich tu mal da die Aufsätze mal noch da rüber schmeißen und da rein. Weil die Taschenlampe, die braucht man nie. Ey, Also die ich findest du brauche ja sehr in jedem viel Ecke. nicht. Die findest du ja in jedem Ecke. Leck Bobby, du. Weißt du was? Der geht noch in meine persönliche Kiste runter da. Der Bunker. Der Bunker. Weil das ist Bobby da. Verkaufskiste, das ist Verkaufskiste. Hä? Kreissage, Leck du mir, wir haben Zeug. Handy. Batterien haben wir, glaube ich, nicht so viel. Hä? 10! Oh, mal, das längt. Ja, da rein. Hey, das ist ja vielleicht. Mal, dann machen wir noch eine drei Kisten mit Munition, Aufsätze und ja, Munition und Aufsätze. Ja. Ich mache noch. Oh, hast du alle grüne Tinktur gebraucht? Nein, ich habe noch eine. Also hast du die dabei? Ja. Also, dann mache ich noch eine. Ich habe grad. Oh, shit. Scheisse. Noch ein Was Pilz und denn? dann könnte ich zwei machen. Hey, noch ein Pilz. Uns fehlt ein getrockneter Pilz, dafür haben wir einen grillierten. Ja, bravo. Du, wir haben 128 Metalldinger da. 129 mit Panzerplatten. Geil. Ja, wir haben ja alles geflickt, oder? Jetzt im Moment sind wir gefleckt, ja. Ja, das ist tipptopp. Ja, Okay, schätze da mal. noch auf das Trocknungsgestell noch ein bisschen Pilze. Dann kann ich hier die Medis nehmen. Was sind die Uhren Medis? Da. Ja, das ist Wahnsinn. Dann kann ich hier eine grüne. Wieso kann ich das nicht herstellen? Ah, Schmerzmittel! Ah! Ah! Ja, das ist kein Problem. Wir haben Uhren genug Medis. Da haben wir Medi. Ja. Also eine kann ich machen, mehr noch nicht. Ja, das langt. Ich brauche auch nur eine, die kannst du hier tun. Ja. Weißt du, eine länger für einen Bunker an, das geht eine halbe Stunde. Ja. Dann tue ich den Ah, Wödel auch noch grad rein. Dann haben wir hier ein bisschen Wodka-Vorrat, dann brauchen wir diesen Wodka hier innen nur für Tinkturen. Und brauchen eigentlich Pilze wie ein Moor. Du, Schlafsack. Schlafsack haben wir, glaube ich, auch noch im Auto, gell? Ja, ich glaube, das ist eine gute Idee. Ich glaube es auch. Ja. Ich glaube es auch. Das ist eine Aber das gute Idee. MR5, jetzt wollte ich schnell schauen, ob wir da oben ein ganzes MR5 haben. Aber ich glaube es, wir haben dies ganz gelassen. Sonst zerlege ich das. Ja, dies ist ganz. Ja, das hat noch Teile dran, oder? Nee, Das ist ziemlich gut ausgerüstet. dann zerlege ich das MR5 da. Echt, Pilze sind jetzt in der Essenskiste. Ich tue die noch immer anders her, weil die sollte man eigentlich nicht essen. Besser nicht. Tue ich die da einfach unter die grüne Tinktur da. Ja, das Hanfblättchen tun wir auch da rein. Oh ja, 51 Stofffetzen. Geil. Ja, du, wir müssen unbedingt eine neue Kiste machen. Unbedingt. Granatas. Leck, haben wir viel. R5 Granaten, boah. Brutal, gell? Ja, die ja, die mitnehmen. Du, soll ich Bunkerschlüssel gerade mitnehmen? Brauchen wir drei Stück? Ich habe jetzt da gerade noch 4 reingehauen. Du, und irgendwann müssen wir das Moniereisen noch zerlegen. Also, wir haben ja Ja. Huren Moniereisen da hinten. Ja. Geht Huren ansehen im Fall. Ja. Wie in einem Ohren. Noch einmal 109 So. Ansehen. Jetzt zerlege ich jetzt da noch ein bisschen Waffen. Ah, shit! Mein hure Bild kommt mir in die Quere. Kannst du schnell ein bisschen Waffen zerlegen? Da? Ja, sicher, ja. Schiesst es da am Boden. Der eine Mosin hat wieder eine Taschenlampe dran. Hure. So. Sicher. Ja, Waffenteile sind wir gut dran. Ja, sind hä? wir auch hure gut dran im Moment. Wie ein Mare, wie ein Mare. Da. So eine blöde hure Taschenfunzel. Ja, die hure Taschenlampen, Mann. So ein Zeich. Schatz, bei dir ist alles repariert, gell? So. Ah, ich habe noch 10 Zündkerzen dabei. Auch noch da reinschmeissen. Jetzt müssen wir aber wieder Maschinenöl und so Zeug go suchen dann. So, ich hocke jetzt hier schnell ein bisschen auf das Balkönchen. Ich wollte runterfahren. Mein Charakter muss hier schnell runterfahren. Hey, Kann ich- wir Dann kann ich darum nämlich schnell auf das WC da. haben 25 Bunkerschlüssel. Ja. Noch ein bisschen geil, hä? Schon ein bisschen. Schon ein bisschen geil. Also, ich komme gleich wieder, hä? Ew. Ja, servus. Hey Sally! Bist du am Hölzli schneiden? So wie es tönt, hä? Gerade am Rauchen. Ja, das habe ich vorher auch gemacht. Aber ich bin immerhin auf dem Balkon. Und da ist sogar, wenn ich auf den Balkon gehe, ist auch der Spieler auf dem Balkon. Oder? So was das sein. Schatzo, holst du mir schnell Ästli und machst mir da schnell ein Leiterli hin? Du hast jetzt die Kisten oben drauf noch. Nein, ich habe jetzt hier das Regal gebaut. Ah, nebendran? Ja, geil. Ich habe gedacht, vielleicht könnte man für die Waffenkisten die aus Metall machen. Dass man so ein bisschen sieht, wo die Waffen und Munition drin sind. Oh, ich habe jetzt alle aus Metall gemacht. Ah, hast du alle gemacht? Aha, ja, macht ja nicht. Ja gut. Also. Noch ein bisschen Güte fressen. So. Bounty. Was hat die Kiste? Ja, du kannst es am Boden noch berühren. Hm. Ja. Danke. So, Krieger. Fertig ausgeruht, da. Kann etwas helfen da drin? Oh, oh, wow. Das sieht geil aus. Ja, jetzt aber fürs Nächste. Fürs Nächste längt es jetzt aber nicht mehr. Ah, weg dir. Was längt nicht mehr? Das Eisen. Wir haben doch so viel Blech. Ich habe schon alles verbraucht. Nein. Ja. Ah ja, sie haben da recht viele Kisten. He. Auf was Konstruktionen verfallen? Hä? Ah, Metall! Ah, nein, nein, nein. Nein, das Ding da, das Ästli-Teil da. Ah nein, das gehört ja nicht. Gehört ja hoffentlich nicht zum. Nein, nein. Jetzt ist wieder gut. Aber bei mir ist nichts gestanden. Da! Ja, das braucht 10 Metall, um das. Wir haben nur noch eins. Ja. Jetzt. Hast du jetzt auch schon umgeräumt? Also. Nein, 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 ich kann erst arbeiten. Nein, nein, ich kann erst arbeiten. Das Dings bauen, das letzte Regal hinten. Mhm. Ja, wir haben verdammt viel von der blauen Munition. Ja, die verschütten wir dann wahrscheinlich auch. Mhm. Nein, Schatz, du hast aber die Scheibe nicht verblechen. Nein, ja nicht. Das ist Ansehen. Ja nicht. Was? Ja, Schätze, ich wollte. Oder willst du 10 Blech machen? 9 Blech machen halt. Ja. Also komm, Schatz, mach. Aber nicht zu viel. Nein, nur 9. Ja, also ja. Ja, wir haben hier in der Kiste 77 Altmetall. Das ist schön. Ja, also. Wow! Ey. 97 Erkennungsmarken. Holy shit. Da, gell? Hey, das gibt Geld wie ein Mohren. Ja, kannst ja easy das VSD kaufen mit dem Geld. Ne? Ich glaube so. Ja, da sind noch Sturmwesten in den Kleidern. Ah, zum Zerlegen? Ja, aber haben wir denn eine ganze überhaupt? Ja, wir haben drei ganze. Also Wie eine habe ich noch drinnen, eine ganze, die rot. Schätzi hat eine ganze an. Aha. Und eine ist so halb ganz. Ja. Da, jetzt hat. Schön. Ja, schön. Wunderschön. Jetzt ist unser Blech Malheur nämlich auch verbraucht. Blechmalheur. Blech Malheur. Ja, das Auto können wir da auch wieder reparieren und wäre vielleicht auch noch etwas, was wir machen könnten. Ja, die Stofffetzen könnte man dann mal brauchen für die Haarnetze. Ah, Haarnetz, genau. Aber ja, es sieht einfach irgendwo nicht so gut aus. Da müsste man fast eine ganze Wange machen oder so. Oder irgendwie. Wieso Ja, nicht? das stimmt. Vielleicht die ganze untere Hälfte von der Hütte. Das könnten wir machen, ja. Ja, es braucht ja gleich recht viel. Hey, hey, hey. Die Hütte da. Da Wahnsinn. hinten könnten wir eigentlich auch noch einmal zwischendrin Zwickstelle hin tun. Da hinten rein, schau mal. Komm mal. Das könnten wir eigentlich auch machen. Da einmal ein Dreier noch. Da noch einmal ein Dreier. Weißt du, da hinten rein? Da noch einmal ein Dreier. Und da. Und dann da eins. Und da hinten auch noch eins. Da hätten wir noch einmal, hätten wir noch einmal 12 Plätze. Ja. Oder müssen wir wieder Nägel sammeln? Stimmt, hä? Nägeli. Nägeli. Wäre da etwas, wo wir noch einmal, irgendeinmal könnten. Ja, einfach mit unsere Waffenteile. Wenn wir so viele Koffer machen. Waffenteile haben wir einfach hier eines. Weil mit den Waffen, glaube ich, sind wir jetzt gut dran, so wie es jetzt heisst. Ja. Hast du noch genug 5,56er Munition? Munition? Ja, ich habe noch 500, 710. Also dann nehme ich da mal ein Päckchen raus da. Ja, Ja, nicht mehr noch so viel. 200 Scharfschützen. Für die Frau hat's noch jenes. Schatz, hast du genug Munition dabei? Sonst kannst du da in der Munikiste schauen. Es hat im Fall jenes für dich. Es hat da innen Ja, 1000, viel. 2000, 2346. Also du kannst ballern wie ein Gestörte. Du bist ja mit dem P3000, gell? Bist du am Umschiessen? Ja, voll. Was hast du da noch für eine? Oh, Bunkerschlüssel müssen wir mitnehmen. Wie viel nehmen wir mit? 2? Ja. Ja, ist krass, was das Essen alles für Buffs gibt, gell? für Effekte hat. Brutal, Das ich hätt's auch nicht ist gedacht. neu, das letzte Mal, als ich das gespielt habe, hätte ich das nicht gehabt. Ich glaube, Rehfleisch gibt einen geilen Effekt. Maximal Gesundheit für eine halbe Stunde, wenn du eins isst, ja. Und der Pilz tut die Sättigung reduzieren. Also wenn du gebratenen Pilz isst, hast du dann weniger Hunger. Ah, sicher. Für eine halbe Stunde. Geil, ah, da brauchten wir eigentlich. Die grüne Tinktur ist ja wirklich eigentlich nur so ein bisschen zum Durchsäckeln. Aber weißt du, was der grosse Rucksack? Lasse ich da auch im Auto und die Weste. Ja. Oh ja, Verbände, genau. Verbände. Habe ich noch 17 dabei. Ist noch 17 dabei, hä? Ja. Ist gut. Ja, weil ich glaube, so ein Bunker 2 können wir heute auch noch machen, weil das Auto noch ein bisschen bleibt. Es bleibt zwar 10 Tage, aber dieser Täschchen da, Ja, wir müssen einfach Alkohol sammeln, für Verbände zu machen. Also der, ja eben, Pilze sind einfach manchmal noch schwierig zum Finden, wenn du nicht einfach durch den Wald durchlaufst und so. Ja, das stimmt. Aber eben, man könnte dann mal, oder jemand könnte mal eine Tour machen mit dem Ortungsgerät und schaufeln. Vielleicht durch den Wald durchlaufen und Pilze sammeln dazu. Ja, eh. Aber ja, es ist halt ein bisschen langweilig, der Trip. Ja, Aber, das stimmt. Darum will es niemand machen. Also ja, ich mache es schon, aber ja, da bin ich einfach weg von euch. Ja, das ist ja doof. Das könnte eigentlich Schätze mal machen, wenn wir zwei am Arbeiten sind. Ein bisschen pölzeln. Das ist Ja, du. eigentlich aktiv für 30 Minuten. Ein toter Dosenfisch hat keinen Effekt, hä? Nein, das ist einfach nur zum Fressen. Das ist einfach für nichts. Ersatzteile haben ja mal Ja, und in die 30. Diverskiste rein da. 30 in die Kiste zum Verkaufen. Schatz, hast jetzt du ein Bett gemacht? Wie viel braucht es für ein Bett? 5 Wolfspelze. 5. Dann nehmen wir da 2 raus. Da, und die auch in die Verkaufskiste. Eben, und du meinst, gell? Die Lämpli. Nehmen wir eigentlich auch mal alles mit und schauen, ob wir es verschütten können. Was? Die Lämpli. Wenn wir dann am Sonntag machen wir den Verkaufsgang. Ah, Glühbirnen? Nein, die Aufsätze. Querlauf-Taschenlampen und so. Ah, die? Ja. Ja. Also wenn die kannst du verkaufen. Ja, da haben wir ja auch Also, noch eben, also die kannst du glaub ich verkaufen, aber die anderen nicht. Ich weiss eben nicht welche. Du und die kleinen Sturmrucksäckchen da können wir im Fall auch alle verkaufen. Ja. Oder ich würde eben hure gerne jemandem die schenken, aber Ja, ja. ja. Du, aber das RPK-Mod, das schwere Maschinengewehr. Ja. Haben wir doch jetzt eins zerlegt. Du hast doch eins zerlegt, oder? Ja. Dann gibt es gleich Sturmgewehrteile in dem Fall. Ja. Ah, okay. Dann könnte man um eins RPK-Mod. Weil vielleicht nehme ich um das mal, das gelustet mir irgendwie. Aha, ja sicher. Eins RPK-Mod flicken und Teile drauf tun. Wir haben da ja hure Teile für da. Du, wir haben fast 1000 Kevlar. Sehr. Aber der hure Stoff. Gehe ich da mal schauen, da hinten da, wie weit das unsere Sage da schon ist. Gib dem mal wieder. Das ist gut. So. Gib dem mal wieder ein bisschen etwas da. Ist eigentlich schon schade, dass das Zeug Oh. so verfällt. Hey, shit, Mann. Die 762er Mündungsbremse, die ist verderben, Mann. Ah, sicher? Hey, jetzt haben wir haben es voll ausgerüstet, das RBK Mod. Hey, da kannst du den Huren ballern mit dem Ding. Ah, hure geil. Oh, Schatz, Da brauchen wir Gunfam-Munition. Willst du dir noch ein Mosi parat machen? Ah ja, was ich, ja. Ich kann, glaube ich. So. Wo ist das zweite HMD? Ah, da hinten wahrscheinlich. Ah, ja. Willst du dir ein Mosi parat machen, Schatz? Oder soll ich dir eins parat machen? Soll ich dir eins parat machen? Gunfam-Munition. Haben wir da von der? Haben wir nicht so viel von der? Ich gehe beim Schatz HMR-Visier, gell, aufs Mosi. Ja. Ja. Ich tue es gerade einfärben, Schatz. Willst du eingefärbt oder original? Wow, in der RBK Mod gehen 75 Schuss. Ich glaube, ich nehme das mal mit. Oder ich gehe schnell heute mit dem mit Dörfli. Mal schauen, ob die Gegner rum sind. Schnell testen. Ew. Weil das ist nur stark. Sonst hat es ja nicht den Gilli-Typ immer dabei. Ja, das stimmt. Nur da, Schatz. Gleich ein gutes Sniper. Jetzt musst du halt die grüne Munition auch mitnehmen. Bitteschön. Ja, und die Gegner, die das Mosin hatten, die haben ja immer von der grünen Munition dabei. Ja, die findest Die du wird ja überall. immer wieder mitnehmen. Das ist, Findest du wirklich überall. ja, das ist super. Ja, hast du mal wollen duschen? Hast du mal das VSD wollen? Und ich nehme dein Mosin. Ja. Ich bin eigentlich noch zufrieden, ausser du willst. Nein, für mich ist gut. Also ich bin sehr zufrieden im Fall mit dem Mosi. Mal raus. Also ich kann mich wirklich nicht, ich kann mich nicht trennen vom Mosi. Ich weiss nicht, wieso. Ja, du machst mich auch lustig. Es hat noch eins, gell? Es hat noch eins, ja. Dann hätten wir alle ein Mosi. Also es hat noch ein Mosi, ja. Also absolut, du kannst dir auch ein Mosi machen. Nein, ich glaube, ich mache jetzt mal... Ja, das Problem ist, das RBK-Mod haben wir nicht so hure viel Munition. Welche hat die? Eben die Gunfam 762. Ah, oh ja, die hat nicht so viel. Das ist Dann hure sammeln rar. wir doch die Scheiben auch. Die Ja, haben wir ja. jetzt immer vorgerückt. Ja, die findest du hure nicht viel, dünkt mir. Ja. Wegen dem habe ich sie vorhin mitgenommen, irgendwie, hab ich gedacht. Und ich glaube, das gibt um einen huren Rückstoss. Aber ja, jetzt jedes Teil drauf, da mit der Mündungsbremse. Ist auch nicht so das Wahre. Zielscheibe wäre eben gut. Können wir ja bauen, oder? Ja, was Können wir brauchen wir keine jetzt da? bauen? Mama, wir haben doch erst mal gesagt, wir bauen einen, aber wir brauchen irgendetwas dafür, weiss ich nicht. Kannst du das nicht mit Zeug... Aha, warte mal, das wär... Farbset! Mal, hat man eins! Haben wir ja! Ja, komm, wir bauen so einen Sieg. Also komm, wir bauen so einen Keib. Dann stellen wir es von aussen irgendwo raus, hier im Gärtchen, ein bisschen hinten raus. Ew. Gegen das Meer. Dann kann ich das hure Ding schnell ein bisschen testen. Aber das Visier, ich weiß nicht, ich habe jetzt das Ding drauf da. Halosun. Halosun. Halosun ist Das hat so ein das kleines Visier. rotes Pünktchen, das siehst du einfach Ja, fast nicht. das Halosun. Ich würde nicht das nehmen, nimm das, wir haben ja eins. Das Rotpunkt, das MSR. Ja, Oder das T-Point hätten wir auch noch. T-Point Sonst ist kannst du auch. auch ein Hunting Scope drauf tun, dann kommt schon auch. Ja, das würde eigentlich auch gehen, ja. Und der hat schon noch eine rechte Reichweite wahrscheinlich. Einfach Einzelschuss, ne? Braucht schon nicht so viel Munition. Also weißt du, was, da fange ich jetzt da an? Door, die Aufsätze übernehmen, die Visier. Jetzt könnten wir eigentlich eine Kiste machen nur mit Visier, eine Kiste nur mit. Trigon. Was? Oh, Machen wir. Trigon, Spielberg. Machen mal eine Kiste nur mit Visier. Aha, ja. Ah ja, genau, dann könnte man das gleich unterteilen. Und da können wir, Visier, Dämpfer und Magazin oder so. Nein, da können wir Magazin und Dämpfer sie tun. Und eins nur mit Visier und Taschenpfänzeli tun wir ja verkaufen, denke ich. Hä? Ja. Eben eine Sorte kannst du verkaufen, aber die andere nicht. Ja, wir haben ja glaube ich beide. Hey, haben wir viele Hunting Scopes, du. Leck mir am Herz. Machen wir mit so vielen Hunting Scopes? Ich glaube, da können wir da mal eine Schwette verkaufen, Ja, irgendwann. die geben noch recht Geld. So. Irgendeins. Ah, das hast du, hä? Denkt, irgendeins fehlt noch. Also, die Schalldämpfer tun wir sowieso alle verkaufen. Ja. Gut, unsere Verkaufskiste hat jetzt sowieso keinen Platz mehr. Ja, grosse. Ja. Ah, ja. Hast du schon angeschaut? Ah, du hast noch nicht. Ja. Was dringend? Ja, ich zocke immer noch. Natürlich. Ja, wie lange sind wir schon dran? Was hat das jetzt dran? Gut, ja. Nein. Kann mal schauen. Ah, scheiße. Ah. Ist gut jetzt? Nicht gegangen? Gut, wir sind am Streamen. Oh, wie lange ist die Zeit gegangen? Ja. Wow. Das ist gut, das Gewehr da. Ich mache noch jetzt noch eine neue Verkaufskiste, gell? Also, ja. Ja, bei uns hier ist irgendwie voll. Ich alles da vom neuen Regal auch die mittlere Kiste. Ja. Du dort auch mal alle Lämpchen und so drin. Wir nehmen es einfach mal mit. Ja. Ah. Da. Jetzt. Also RPK-Mod kann ich empfehlen. Kannst du empfehlen? Aber es hat halt einfach nicht gerade überschussig Munition, darum nehmen wir es jetzt nicht Ja, mit. dann sammeln wir sie auch. Dann. In dem Fall. Aber ja, vielleicht können wir ja mal ein Päckchen zwei kaufen, wenn wir genug Geld haben. Hey. Haben wir ja dann gleich. Ja, ich denke, am Sonntag. Hey, was habe ich jetzt gemacht? Oh. Nein, das VSD will ich her, das will nicht in die Kiste. Da. Ja, ich denke, am Sonntag einer verkauft alles. Dann tun wir das durch drei teilen und fertig. Oder Schatz? Ich glaube, wir machen das so. Mama so. Ja. Und du bist jetzt schon Stufe 3, gell, Remo? Nein, noch nicht. Ah, noch nicht, fehlt dir nicht Ah. mehr viel. Mal, es fehlen immer noch. Also, ja, etwa 400, glaub ich. Gut, die hätten wir ja bald. Oh, jetzt ist der Most alle. Super. Gut. Ja, aber wir haben jetzt wieder 12 Tage. Das ist auch gut. Der Schrank ist nämlich fast voll. Heli-Absturz ist 800 Meter von uns weg. Oh, den holen wir schnell. Oh, den müssen wir schnell holen. Den Holen? müssen wir jetzt wirklich schnell machen. Ja, unbedingt. Ich habe noch keinen gemacht, im Fall. Ja, also. Ja, den müssen wir ganz schnell machen jetzt. Also, zu Fuß. Ja, nein, gehen wir schnell mit dem Auto führen. Also. Oh, ich wollte das Auto wollen flicken. Oh, Scheiße. Warte schnell. Ah, okay. Ich hätte auch noch einen. Ja, nein, den müssen wir machen, unbedingt. Hab's schon drin, hä? Ah, Most und Lötlampen haben wir jetzt im Kofferraum. Gut. Sind alle drin? Yep. Gemütlich da hinten drin. Ich bin noch nie hinten drin gehockt. Bist du nie hinten drin gehockt? Ja. Ja, das ist Aber das ist schön. Ew. Ew. Oh, jetzt ist wieder schön Nacht. Ja, weißt du, wegen der roten Schlüssel. Es ist nicht so hure wichtig, aber ich glaube, ich muss nach der Brücke rechts, gell? Nach der Brücke, ja. Kannst noch grad über die Brücke und dann kannst du immer noch 100 Meter fahren. Aber sind die schwierig? Nein! Nein? Nein! Aber die haben gute Westen dabei, zum Zerlegen. Kannst du noch? Ah ja. Darf Gut, ich sind wir schauen, dann dass grad High dort? Ground haben? Sind wir dann grad dort? Der ist da oben ein. Einfach schauen, dass... Ah, da oben grad. Ja, wir müssen einfach schauen, dass wir High Ground haben, sonst sind wir sicher. Oh, etwas blendet mir Hast du schon hure ins gesehen? Visier, Mann. Ah, ja, da siehst du ja grad gar nichts. Ja, die haben jetzt High Ground. Aber weißt du, was blendet ins Visier? Autolicht. Oh, das ist ein hure gepanzerter Sieg, hä? Ah, jetzt nicht mehr. Oh, ich bin tot. Scheiße. Er hat einen Schlafsack machen, Mann. Lebt er noch? Ja. Da, Schatz, laufst du hinter mir rum? Ja, das bist du. So, okay, versteckt sich dort hinten. Ah, Scheissdreck. Schatz, du bist mir im Fall genau vors Bild gelaufen. Ja, alles gut. Alles gut, alles gut. Hey, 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 was trifft er mich? Da bei uns im Wald hat es hure viele Pilze. Schon? Schon drei Stück gesammelt. Jetzt der Sörmel. Wo ist er jetzt? Jo. Ah, immer noch dort. Gut, ist down. Oh, Pilz. Oh, da ist einer Gilli. Ah, das ist der. Ist der Römel da, der gestorben ist. Ein Gilli verreckt dort, hä? Ist gut, Schatz. Warte, ich will da schauen. Hallo? Oh, Munition für ein Ding. Munition für mich. Ein BB19 Mündungsbremse, Schatz. Das ist für mich. Handy, Schlüssel. Alles. Blaue Munition und das schießt weg. Gut. Hat das nur 3 Schlüssel dabei und 100 Munition für 762er, gell? Oh, super! Viel? Hey, nein, nur 100. Ah. Ja, aber. Dann haben wir immerhin ein Päckchen jetzt von dieser. Ah, das ist aber super. Essen, aber die Uhren Westen sind ja immer kaputt. Da. Aber ich eben müssen wir schon looten. Finden wir die noch? Finden wir die noch alle? Es sind nämlich nicht so viele gewesen. Hallo! Ja, mal wieder da. Dale! Bist du eine Leiche? Ja, du bist eine. Schön. Nein, die haben nicht viel. Ja, aber jetzt haben wir einmal immerhin wieder. Ah, was habe ich jetzt da noch gegeben? Ah. Wenn wir einmal immerhin. Oh, schau da noch eine Spelze. Man findet schon recht viele Pilze, wenn man so durch den Wald läuft. Ja, jetzt gerade 4 Pilze gefunden. 4? Nur geil. Ein Sepp da hinten geschossen hat. Ich habe das gesehen. Gell? Hat da oben gesehen. Wieso ist jetzt der immer noch aktiv? Der Heli? Ja, der bleibt im Moment noch aktiv. Aha. Oh, jetzt habe ich die Huren Weste nicht mitgenommen für den Bunker. Ja, ich habe noch bretscheltes Holz dabei, das ich eigentlich nicht will. Für die Zielscheibe zu bauen, habe ich Holz mitgenommen. Ich bin wieder aufgebrochen, noch nicht. Ja. Ist der Keim? Ja, komm, ist doch gleich. Ah, da ist er. Nein, da liegt der Hasen am Boden abgesägt, Schrotflinte. Ja, das ist meins. Ah! Ah! Ich bin mit dem hierher gekommen. Ja, darum. Ja, wo aufgehört, dann habe ich mir irgendwo eine Flinte gesucht. Ach so. Ja, was machen wir, einen Bunker? Ja, gehen wir schnell heim, Ja. Zeug holen. Ja, Schätzi, machst du den Bunker noch mit, Schatz? Schatzo? Ja, komm schon. Du hast eh alle Lötlampen dabei. Du musst das fast machen. Ja, die können wir ja mitnehmen. Ja, hast schon wieder recht. Schlüssel sollten wir noch einmal brauchen. Und dann ist die grosse Militärbasis Heimtierwaffen noch holen. Oh ja. Genau. Schnell draussen lassen. Ja, wir brauchen ja eh gerade wieder. Dann schnell das Holz Vielleicht noch verräumen. auftanken schnell. Oh shit, die Kiste ist ja voll. Wendungsbremse haben wir jetzt, glaube ich, hier, gell? Ja. Das ist ah, BB19, Schatz! Hast du BB19 noch? Also komm, es hat hier eine Mündungsbremse in der Kiste. Für dich. Ja. Ist eben gut in der Dingskiste drinnen. Oben. Ist eine Mündungsbremse für dich drin. Die ober auf der linken Seite. BB19. Kannst du deine Waffen rein tun? Oh, Schatz. Muss er sie jetzt noch... Ich hab gedacht, muss er sie jetzt noch am Boden runterlegen? Oh, da läuft noch der Grill. Oh! Da hat jemand Muscheln gebrätelt. Die sind aber noch nicht schwarz. Du, ich denke, die Scharfschützenmunition fürs ganz Grosse, die verschütten wir auch. He? Ja. Ich habe das Gefühl, die geben noch richtig fett Geld. Ja, ich glaube es. Ja, in der Kiste hat es verdammt viel. Ah, zwei Pilze habe ich auch noch gefunden im Fall. Ja, jetzt da grad auch und bin grad am Trocknen wie ein Moor in Pilzen. Ah, weißt du, da tue ich das auch gerade rauf trocknen. Ja. Da oben. Ja. Ah, Da hinten. Man sieht das Uhrengestell fast nicht. Passt, gell? Das ist einfach feister wie ein Moor da. Hast du auch nicht wollen? Ah, Muscheln, du die da rein. Ja, es ist schon feister. 10 gebratene Muscheln. Ja, verdammt gut. Es ist ein bisschen mühsam da, dass es verfeister ist. Ah, jetzt wo wir daheim sind, kann ich ja die Fettweste gleich mitnehmen. Granaten. Für Bang und Granaten, hä? Ja. Oh ja, genau. Aber ich nehme das mal Granaten nicht mehr mit. Also dann nehmen wir die mit. Ja, nehmen wir mal 10 von der 5er. Ja, weil ich verrecken ist wieder scheiße. Ja, das stimmt, ja. Sind die beide genau gleich gut? Nein, Dings ist schon besser, die F10. Hä? Die F10 ist besser, ja. Aber R5 haben wir. Haben wir 27, oder? Ja, 29, gell? 20. Hey, nehmen wir mal 10. Ja, das wird etwa nicht so viel brauchen. Nein. Ja, etwas essen. Ich glaube, ich esse da Ja, schnell ein ich bisschen. muss diese Weste noch einpacken. packe, glaube ich, die, die schon ein bisschen vorbelastet ist, hä? Die ich vorher mitgenommen habe. Ja. Hat ja schon länger, oder? 80 hat sie normal und die hat jetzt nur noch 56%. Haben wir da oben nicht noch eine, die 70 hat? Ja, dann nehme ich die 80. Wo sind wir vorher durchgefahren, wo du hast gesagt, ah, hier wäre der Bunker? Beim Tunnel. Ah ja, dort beim Tunnel, ja. Den hätten wir noch nie gemacht. Ja, wenn wir dort mal schauen. Ew. Also, ich nehme die schwere Weste mit. Ja, dann gehen wir. Ah, das Auto müssen wir, glaube ich, noch auftanken. Das könnten wir jetzt von daheim aus gerade tanken. Ah ja. Lötlampe. Oh ja, Lötlampe. Du musst das Curry hier tanken. Ja, ich nehme noch mal 10 mit, es sind ja schon 6 drin. Nicht länger, oder 15? Ah! Ja. Braucht einfach enorm was das Zeug. Nehmen wir die grad zu mir. Schlafsäcke haben wir auch im Auto. Ew. Hure ausgerüstet und vorbereitet. Ja, brutal. Den Bunkerschlüssel habe ich dabei. Die Weste habe ich dabei. Die grüne Tinktur habe ich dabei. 12 Verbände, 11 Essen. Das Taufen ist voll. Gut. Gut. Machen wir so. Fehlt eigentlich nur noch die Frau. Aber da könnte ich Ich glaube, die ist im ersten Stock eingepennt. Dazu. Aber ist am Zielen. Schatzo. Ah! Kommst du noch mit? Ja, komm, nein. Ew. Tipptopp. Ich glaube, ich tue morgen hier anbauen. Garage ein bisschen, aber gegen aussen vergrössern, das ist richtig. Ja. Guter Plan. Glaube ich. Das ist wirklich ein Also. guter Plan. Also. Gehen wir. Ich freue mich auf den Payday. Hey. Payday, hey. Das Kleipi, Mann. Ja, das geht hure Kohle. Gibt gut Geld für alle. Meine Mohren. Und Schätze hat jetzt auch ein Mosi, das voll ausgerüstet. Die ist jetzt eigentlich auch. Ja, voll. Ein AR4 hast du, glaube ich, auch, gell, Schatz? Ich stelle mir mal einen Schlafsack, gell? Ja. Mal schauen. Wo rechts abbiegen. Und dann. Genau. Über Jantar, Tankstelle. Dort Ja. oben wäre ja eigentlich der Bunker, wo wir sonst auch machen. Ja. Noch ein bisschen weiter, ja. Ja, genau. Ja, dort haben wir ja auch schon einen Schlafsack. Da oben habe ich ja auch schon einen. Nicht beim Bunker. Ja, wir können ja mal zum Neuen schauen. Ja. Vielleicht ist ja Hoffe, der irgendwie einfacher oder so. Ich hoffe, es ist nicht so ein kleiner wieder. Aber ich glaube, die sind immer gleich, gell? Nein, der eine war hure klein gewesen, weißt du noch, wo wir letztes Mal gemacht Ja. Aber ich glaube, die Der ist Geschütztürme und so, die winzig. sind doch immer gleich. Ja, voll. Ich muss da einfach schauen, dass ich das mal das Leben ein bisschen im Griff habe. Nicht einfach hier säckeln und nicht mehr schauen. Ja. Also die Handgranate hast du jetzt. Ja, Also, weißt du was? dann kann ich Oh, mal. stopp, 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 stopp! Was? Ich habe die Weste fallen. Was hast du fallen? Meine taktische Weste habe ich da Boden runtergerührt. Hä? Da, Ah, das kannst Ja! Jetzt habe ich gedacht, Scheiße, Mann, was ist jetzt passiert? Wow! Ah, wie blöd, hey. Weil den Rucksack lasse ich nämlich auch im Auto. Ja. Ja. Gut, jetzt. So, Ja, alles gerade. Ja, immer noch alles gerade, ja. Da vorne habe ich einen Schlafsack. Wieso habe ich da einen Schlafsack? Haben wir da vorne gemacht, dass ich da einen Schlafsack habe? Ding, Koffer. Ah, der Koffer. Köfferli. Köfferli, ja, das Köfferli können wir, glaube ich, in der nächsten Zeit auch mal ein bisschen sein. Ja. Nee, ich glaube, wir haben genug. Ich könnte die anderen ein bisschen looten, weil Visier und alles haben wir jenes von allem. Ja, jetzt haben wir auch jedes. Ja, ich habe das Gefühl, ja, dass wir jedes haben. Da vorne wären Baustellen, hä? Wegen Nägel? Gerade. Nein. Wenn wir mal wollen upgraden. Ja. So eine hure Sternli-Mission. Würde mich eben schon noch. Ja, es würde mich auch noch wundern, wie schwierig das ist. Ja, weißt du, vor allem. Aber da einfach oben in einer. Dings oben. Da in den Inseln oben dort. Ja, könnten wir eigentlich schnell, hä? Ja, gehen wir schnell. Ein Gegner wieder da. Ah. Geil. Und der Wolf. Wölfeli! Gut. Meine. Meine Keime. Ja, nichts Schlaues, hä? Der Moment. Ein bisschen Most. Most ist immer gut. Ein bisschen Most. Was ist da? Da ist noch ein Auto da hinten. Ah, da ist nichts. Ist nichts denn? Ja, raus. Ja, du, da kann ich mal setzen. Schon wieder Most. Das ist super Ja, krass. geil! Die tauchen hure viel auf da bei diesen Säulen. Ja, das ist super, hey. Raus. Ja, okay, dann geht wieder in die Karre rein. Ja, das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Ich nehme mal da den Schlafsack. Ja, brauche zwar eigentlich keinen. Du bist ja Ich bin ja der der Runner. Der Du bist ja der Runner. Double. Da, wo rumspringt. Hey, aber weißt du was? Ich nehme Was? nur einen Bunkerschlüssel mit. Einen? Ja, und den anderen tue ich ins Auto. Weil, wenn ich dann wirklich das Zeug und meine Sniper tue ich auch ins Auto. Ja, aber wir haben ja genug. Weißt du, falls die Türen wird zugehen, kommst du nicht mehr raus. Dann Ich habe haben einfach wir aber immer eins nur im Schiss Auto. von dem. Dann haben wir aber eins im Auto. Ah ja. Logisch. Ist das ein Typ am Rumwatscheln? Dort draussen. Ist echt der schon im Bunker drinnen? Ah, Ich glaube es auch nicht, oder? Ja, das ist doch ein Bunker C da, oder? Ich glaube schon. Der da, links. Ja, das Ja, aber ist einer. Das ist ein wahrscheinlich. komischer Ort für einen Bunker. Ah, ich glaube, das ist ein kleiner Bunker. Ja. Ja, komm, aufgemacht. Ist schon aufgemacht. Aber da ballert es draussen. Ja, Da innen auch. Dann auch. Hä? Ah, da sind wir Ja. vorhin durch, nach diesen Gegnern. Ja, aber weißt du was? Das ist sicher ein kleiner. Meinst Ja, weil ist ja meistens so, oder? Wenn gerade vor der Tür. Ja, das machen wir halt den Grossen auch noch. Warte, ich komme grad, der Siech nervt mich da. So. Also. Das ist ein Geschützturm. Ja. Wirfst du mal ein Granate runter. Oh, schon Ah, ja, lange keine genau. Granate, schon lange keine Granaten mehr geschossen. Du, aber der kommt jetzt da uns nicht hinten nachher, oder? Der da. Mal sicher, was kommt er jetzt da? Aber Ja, nicht komm, da. wir lassen ihn sterben. Der hat jetzt grad gar nichts, hä? Du bist auch ein Starter. Sally, alles klar? Geh weg. Geile, hure gute Pose, Mann. Hast du schon eine Handgranate runtergerührt? Nein. Nein, sonst hat der eine freie Bahn da. Das wird zuerst Der hat ja abholen. eh Nein, kein du Ding. wartest jetzt hier nicht. Der hat ja eh kein Ding. Hau ab! Der wird ja keine Lötlampe haben. Ich denke, das ist wieder so ein kleiner hure Scheissbunker. Hey. Gell, Granaten, die schießt der hoch. Einfach R2, ja. Ja, die rollen schon dort runter. Ist er vor der Tür, hä? Ew. Gerade noch eine kleine nachher. Ich glaube, es braucht etwa zwei, oder? Uff. Ja, das auch einfach. Achtung. Vielleicht braucht es noch eine Scheine. Ja, jetzt ist es da. Ja, ist wieder eins dort. Türmli. Ah. Reichst du noch? Oh, Ja. verpratscht. Er lebt. Ah. Aber ich bräuchte. Weil letztes Mal hat nämlich der Keim auch schon Huren gerochen. Ah, jetzt hat es wieder gepratscht. Was pratscht da ging? Nein, der schießt, der schießt. Aha. Jawohl. Hast du Schlafsack deponiert? Keine Kleid, ja. Ah, ich hab's wieder vergessen, Mann. Also der eine Geschützturm ist down. Ah, der zweite da hinten. Aber ich glaube, es ist nur noch einer. Das ist gut, da kann ich hinterher spielen. Musst du sagen, wenn ich soll Granaten hinterher schiessen? Ja, ich denke, du musst nicht. Ah, da So wird, dass ich mich gar nicht sehe. Wow, nein, du schiebst mir. Ah, weißt du was? Leck mir doch am Arsch. Da, fertig. Super. Ja, sieht clean aus. Oh, schau da, wenn wir noch einen Feldspaten mitnehmen. Oh ja! Weil wir haben huere viele normale Schaufeln, dann könnte man die mal ein bisschen ködern. Also Achtung da unten, gell? Es könnte sein, dass da unten. Ja. Ah, das ist aber gleich ein grosser. Huere geil. Ja gut. Feldspaten, super. Das ist wieder so einer. Achtung da, gell? Es ist noch nicht clean da unten. Ja. Du, hat da wieder einer in den Bunker reingebaut? Nein, nicht schon wieder. Ich sehe dort so eine hure Holzkonstruktion. Ich habe mich gar nicht getroffen. Noch nicht safe, gell? Ja. Immer noch nicht. Ja, natürlich. Wow, Was? was hat der gebaut, der Doppel? Ja, bravo, was ist das für ein Arschloch, ey? Ein Fang? Ja, alles, Türen, Wand, alles, du kommst gar nicht durch. Nein. Ja, das sind doch hure Idioten, Mann. Kommst gar nicht hingern. Ja, und eine rote Kiste spawnt da und an, nicht. Eine Tür hat er gemacht da unten, das Arschloch. Wer safe? Ja, mit dem Code, Mann. Hey, du bist auch ein Arschloch. Hey, das sollte verboten sein. Das ist ein hure Wichser, Mann. So ein Sauhund, hey. Keine einzige rote, mal eine einzige rote Kiste haben wir da. Okay. Eine einzige. Hey, das ist doch ein Arsch. Ja, dann machen wir auch diesen Bunker auch noch. Das ist eine Militärjacke, oder jemand eine Militärjacke? Ja. Nein, das sollte verboten sein. Ja. Das finde ich schon ein bisschen arschig. Ah, hier, die Kiste. Gut. Genau. Weißt du, jetzt hätten wir da unten eigentlich auch noch eine Zürich. Stelle. Die spawnen bei ihm in der Wohnung innen. Also ich weiss auch nicht, wenn wir auch so einen Aussenposten bauen im Bunker innen. Ja. Also. Nein, das mache ich nicht. Oh, Das das ist ja Visier. fies. OET. Oh, OET. Das ist noch. Zeig mal. Das ist noch cool. Wo bist du denn? Ah! Hab ich gar nicht gesehen. Gurke. Ah! Das kannst du, glaub ich, Ah. auch Ja, das kannst du kaufen. kaufen. Ja. Ja. Oh, aber nur. Was hat's alles? Oh, ich hab keinen Platz mehr. Natürlich Ich hab nicht. Platz wie ein Moor. Gut. Geh ja alles am Boden runter. Ah, geil, Mann. Ja, aber nur 5. Nummer 5. Hm. Hure schade. Da. Ja. Ja, dann machen wir auch diesen Bunker. Also, das war alles gewesen? Ja. Ah, da unten. Nein, du kommst. Wer da zugemacht hat da unten? Ja, aber das ist ein huere Pisser. Ja. Gut, da wäre jetzt auch noch ein Raum. Noch zwei. Einer rechts und einer links. Hm. Du. Der mit dem fetten Loot. Da hinten gehen wir nicht. Ja, machen wir diesen Bunker. Weißt du, solange das Tinktur noch funktioniert. Aha, ja. Können Also, wir einfach grad gehen. Dem sollte man irgendwie gehen, die Hütte kaputt machen, wenn man das kann. Ja, nein, das finde ich scheiße. Das ist wirklich schade. Oder Wer ist braucht das auch einen der? Schlafsack? Nein, das ist nicht der. Ja. Mach 2. Gut, Schatzo. Ah nein, du brauchst, glaub ich, keinen. Da, deine ist Auto, gell? Ah, warte jetzt mal. Jetzt muss ich grad rechts rauf. Jetzt geht's da grad Ja, ich glaub, flach es ist auf. nicht so weit weg. Dort hat zwar auch einen reingebaut, aber der hat Ja, weisst nicht der so hat's assi. wenigstens gut gemacht. Der hat nicht so assi, dort können wir alle räumen. Nein, das finde ich schade. Das sollte nicht sein. Ja. Arschloch. Auch ein Arschloch, du Windhund. Wenn ich den Keib verwünsche, gehört er meine geballte Macht von Wut. Wie der andere da, wo uns letztes Mal den Koffer geklaut hat. Der Sauhund. Ah, Hure, Schmarotzers. Ah, da mag ich den. Das Käferle. Du, dort oben habe ich sogar noch einen Schlafsack. Ah, gut. Aber ich mache gleich einen neuen. Nennen. Ich weiss ja nicht, wie lange das der noch bleibt dort. Ach, könnt ja schauen. Kann man das schauen? Ja, wenn du ihn anschaust, dann steht es, glaub ich, drauf. Okay. Bin ich noch? Mal, ich bin noch richtig, glaub ich. Ich glaub, ja. Jetzt musst du, Ja, gleich, kommt gleich der links Ruine. weg. Ja, ich kenn es. Ja, Ja, weil wieder es fast doch nichts zu Käferli fressen müssen wir eben schon mitgenommen. haben. Ich habe noch 8 Fischsteaks, habe ich. Noch 2 mitgenommen. Aber ja. Wir wären ja eigentlich hure nahe vom K5. Von dem Militärbunker, weißt du, wo Wo wir eins mal Tier gemacht? 5, von, nein, wo du Tier 5 Waffen bekommst. Ah. Ja, die sind ja noch gut. Ja. Schlafsäcke. Also. Warte mal, ich gehe da mal noch. Ich habe eh keinen Platz. Ja, aber ich habe da keinen. Ich glaub. Ja, auch. Nimm das. Hä? Du hast schon etwa ein Handgranatli hinten nachher dort. Voll. Etwa 2. Ja. 2. Eine habe ich schon geschmissen. Ja, das lebt noch. Ich glaube, jetzt nachher ist der tot. So, jetzt setzt sie, jawohl. Okay. Jetzt mache ich Achtung! Und gehe gerade wieder rauf. Ah, da hat's keinen. Moment. Ja. Ich tu gucken. Diese Seite. Tu ich. Ah, das tönt nach Dach. Mache mich da schnell fertig, wieder warm. Ah. Und 2. Sicher. Wieder 2, hä? Und die. 2 hat's grad. Zum Ach, Glück das hat seht noch ihr einen, die gell? beide nicht. Mama, die haben mich grad beide gesehen. Achtung, gell, es ist da noch eins. Ich muss mich da noch verbinden. Da. Nachladen. Ah! Ist einfach gerade unten auch noch eins, hä? Gut. Oh ja, das Tier sieht mich fast. Warte schnell, warte schnell. Ja. Ich bereiche das Tier, aber er mehr nicht. Ah, mal, er bereicht mich. Sicher? Aber Was ist das? Was ist das für ein? Ah, das ist das! Da. Ah, der kann nicht. Ah, shit. Ja, schießt das Granate runter. So, bräuchte mich nicht. Hure geil. Aber ich bräuchte. Trifft er die? Jawohl! Yeah! Hure gut. Geh mal rechte Seite. Oh. Ui, Gut. noch einer der Tinger. Ew, aber den kann ich holen. Ah, Die rechte Seite ist frei. Aber Achtung, ich muss Achtung machen. Wir warten noch da oben. Ich muss schauen, ob es da hinten noch ein. Ja, genau, es hat einen dort hinten. Scheiße. Ah, Wow! Mann. Oh, der Käbe ist weit hinten, du. Geronimo! Ui. Ja, sie gegen den Säckchen noch. Lebst du noch? Nein, der hure Wichser mit seinen. Nein, der Wichser mit seinen scheiß Dings dort. Du kannst rechts rum. Nein, das Arschloch, wo seine scheiß Boxen dort hingestellt hat. Das Doppelwindhund Arschloch. Aha, Ich die komme nicht an Boxen der Boxen reingelaufen. vorbei. Ich komme nicht dran vorbei, ich kann nicht können drüber hüpfen. Oh, Scheiße. Also du musst mir das genau wegnehmen dort. Also. Rechts rum, hä? Ew. Aber du kannst draufballern, gut. Wo da oben verwirrst du ihn nicht? Das ist Nein. weiter hinten. Ja, der ist ganz hinten. Dass er seine Kackboxen nicht dort hingestellt hat. Du kannst eigentlich rechts rum und dann kannst du unten durchlaufen und dann kannst du von der Seite raus. Oder Handgranaten hinterher rühren, drei. Das wäre gut, aber wir müssen ein bisschen pressieren. Genau. Ja. Nervös ist er. Schatzu. Jetzt kannst du runter Dann geht's und dann runter. Schatzu, hast du etwas zu trinken, etwas zu essen dabei? Ah, und dann links, hä? Ew. Schatzi? Hast du etwas zu essen dabei? Und zu saufen? Ja, schnell, schnell. Weißt du, dass ich mich kann generieren kann? Ah, jetzt kann ich da Granaten um die Ecke Ja, schiessen. genau. Das ist weit hinten. Die ganz hinten. Aber Granaten sollten länger. Einfach das austrinken, Schatz. Super, ich geb dir's wieder, gell? Danke. Ja, musst einfach drei hinterher spielen. Ja, die kannst nie so weit hinten schiessen. Ah, sicher nicht. Der wird seine scheiß Kiste haben. Ja, das kann schwierig werden. Oh, ich hab Blutung. Hast du Salé! einen Verband für mich? Salé! Hast du einen Verband für mich, Römu? Ja. Super. Ah, jetzt habe ich keine Wumme. Super. Schatzu? Willst du das Fasam? Ah ja, sonst Nein, da könnten wir Flinten. eben zusammen drauf schiessen. Ja. Nimm du das Fasam. Und ich nehme VSD Jetzt habe ich probieren. natürlich keine Deckung mehr. Ja. Oder willst du mit den Granaten probieren? Aber ich schaffe es fast nicht, hinter zu Nein, ich schiessen. schaffe es auch nicht. Weißt, ich habe keine Deckung mehr, nicht mehr. Hast du viel Zeug dabei, dort hinten? Kann ich nicht? Ah, weißt du, was könnte ich? Über diesen Bunker dieses hier auftun. Bitte da innen kein Geschütz. Gut. Moment. Nein, von oben. Ja, mein Geilen einfach. Weil dann könnte ich nämlich dieses da oben nehmen. Aber ich weiss eben nicht, ob mich das dort da oben trifft. Wenn ich drauf oben stehe. Ja. Ah, du Arschloch. Scheisse. Ui. Fast gestorben. Aber ich habe ein Ui. Paar Mal verwütscht. Ah, sicher. Hure geil. Hey. Oh, doch, da hinten. So, jetzt kann ich das eine. Oh, ich habe ja da gar keine Muni tun. Fürs Fasam. Oh, stimmt, hä? Wäre Warte, noch ich geb etwas. dir's. Hier. Ah, oder so. Ja, nein, ich kann ja nichts zum. Ich leg dir's wieder rein. Aha. Wir müssen zuerst das obere. Ah, Scheissdreck. Ja, jetzt müssen wir ein bisschen auf den Schatz, du musst runterkommen. Oh, an der Schatz! Darf ich schnell dein Zeug anlegen? Oh. Nur Dings, der Helm und die Weste. Danke. Und darf ich schnell deine Wumme? Liegen eine? Nein, ich habe keinen Platz. Gut. Gott verdammt, Siech. Wie ist das da? Oh! Da hinter der Tür! Schatz, gib mir deine Wumme! Und Medizin, irgendeine. Und Medizin schnell. Ew, ew. Ew, sehr gut. Ja, und ich bin so weit hinter, Mann, jetzt müssen wir davon pressieren. Nein, ich habe ja keinen Platz, Scheiße. Ich muss schnell auf meine Hose anlegen. Habe ich da meine Hosen abgezogen? Ah, das Zeug ist schon weggespawnt. Scheiße! Müssen wir den anfangen pressieren, hey. Ja, ich weiß nicht, wie ich das hier zu Boden bringe dort. Danke. Munition. Die grüne. Super. Schön. Ist alles mitgenommen? Ui. Ah, was triffst du? Ah, ja, alles der Bang braucht. Ah, das Sauhund trifft mich gleich, ey. Shit. Ich weiss aber nicht, ob mich das trifft, wenn ich hinter dieser stehe. Nein, es trifft mich nicht. Gut. Müssen wir anfangen pressieren. Weißt du was, aber da gehe ich lieber an das dort hinten. Ja, fuck nochmal! Ah. Scheissdreck. Das sehe ich, Mann. Also das da oben ist jetzt der Down. Da ist jetzt noch die letzte Granate. Ew. Hast du noch Aber- keine mehr? Nein. Oder soll ich? Also sparen. Das ich bringe ja nicht zu Boden. Der ist hure scheisse, so weit hinter. Ja, es wäre schon gegangen, hat dieser Tobu seine Scheisskisten nicht dort hin da, der hure Halbschuh. Schatz, da oben kannst du einfach kommen, da unten ist sicher. Warte mal. Ei. Ah, ich sehe sein Bein. Komm da rauf. Komm. Rauf. Ja, und leg da neben mich hin, dann kannst du aufs Bein schießen. Mit der Fasam. Okay. Weil dann geht's ein bisschen schneller. Ja, ich breche nur das Gitter. Hm? Ah, also warte, ich lasse den Platz. Schatz, ich gebe dir da mal das Zeug zurück, gell? Danke vielmals. Danke sehr. Ich muss auch die VSD nehmen. Es ist einfach so dumm, dass ich nicht genau weiss. Ich kann nicht drüber hüpfen. Ja. Hast du noch nichts in der Tasche? Ah, du hast schon alles genommen. Da verpressieren, hey. Ah, ich glaube, es bringt nichts. Ja, ich wollte durchsuchen, aber bringt nichts. Kommst nicht. Ah, die Scheisskiste, du die Elende. Weißt du, wenn ich wenigstens Affi wieder könnte, an meine Leichen schnell das Zeug nehmen. Einisch. Aber es ist so schwierig. Schatz, du hast keinen Verband mehr, gell? Ja. Jo. Hey, wieso kann ich da nicht zielen, Mann? Hure komisch. Ja, aber an die Scheichen schiessen bringt auch nichts, weil ich schiesse Mama, ich habe vorher ja auf die Scheiche geschossen. Okay. Also rechts um mich nicht, aber vielleicht links so. Ah, ist kaputt! Ah! Geil! Das ist jetzt lang gegangen. Gott verdammt. Hat Hey, nicht nein, jetzt kann ich wieder nicht zugreifen. Nein, echt nicht? Ja! Oh, Scheiße. Jetzt habe ich wieder den huren Scheiß-Bug, Mann. Ah, nein, verdammt ist das. Na, genau. Ah. Hä? Wieso? Jetzt kann ich wieder nicht auf mein Zeug zugreifen, bravo. Nee, das ist so ein Scheiß. Nur wegen diesen Dreckskisten, Mann, hey, der Hure. Ja, vielleicht ist es, weil sie schon länger dort liegt. Ach, alles. Ist gegangen? Oh, ja. Oh, Oh. Gott sei Dank, Mann. Wuhu! Oh. Oh. Ja, Mann. Super. Ich klatsche. Oh, ich kann müssen auf die Kisten schauen. Oh. Gut. Aber wahrscheinlich haben wir da innen jetzt nichts. Nichts. Aber eine Kiste und Dynamit. Oh! Ja, Hey, wieso Schwenka, wollen Mann. die das Zeug immer so? Schwenka wie Hey. eine Sau. Da ist auch nichts mehr drin. Hure Ja geil. gut, ein bisschen Glück muss man auch haben. Ja. Boah. Oh. Hast du noch Platz? Ich, jetzt wieder völlig. Ah ja, die Kamera genommen. Da hat es auch noch Kisten, Schatz. Ja, Haben wir wieder super. viele Autokisten bekommen. Wow. Gott sei Dank, du. Ja, wieder Autokisten. Perfekt. Ja, geil. Kamera? Ja. Jawohl. Top! Super. Top! Geiler Scheiß! Also, Also Jungs, wenn noch ihr mal gut zuschaut, gegangen, hä? 42, 15, 32, 15, hört auf, die verdammten Bunker zu bauen, ihr Arsch. Ja, und die Türen hier. Bist du hier drin gesehen? Welche Tür? Oben. Oben? Welche Türe? Da ist auch noch. Wo? Da ist auch noch. Ah, ja, oh ja, stimmt. Ah, die haben wir ja. Ah, die haben wir schon, die Kiste. Oh, da hat es noch VG 25 Munition und 45er drinnen. Die Kiste, ah ja, die hat Schatzi schon genommen, genau. Ah, Jungs, Mann, bitte hört auf, die scheiß Bunker zu bauen, hey, bitte. Ja. Das ist Echt mühsam. obermühsam. Echt mühsam. Ihr nehmt einfach den Spass von diesen Leuten, hey. Unglaublich. Und ihr macht es unnötig schwierig. Ja. Oh, muss! Nein, das ist scheiße. Nein, Aber das es ist noch- finde ich ja nicht Das ist auch noch gut gegangen. Ja, Gott sei Puh. Dank, hey. Fast hätte ich alles verloren im Fall. Ja. Also alles. Ah, so. Ja, nun haben wir wieder 40. Das ist gut. Wir müssen irgendeinen Bunker suchen da, der noch nicht so verbaut ist. Ja. Weil das, also dort hinten, das ist ja jetzt obermühsam gesehen, du. Hey, danke für alle eure Spenden, Essen, Trinken. Ja. Oh, Logisch. Danke, Schatz, dass du dich sogar abgezogen hast für mich. Ah, super. Das ist jetzt wieder ein Schock gesehen, du. Wieso habe ich da Panzerplatten? Ah, ich habe gefunden. Ah. Gut. Also. So und so. Sauber. Der Karren wäre wieder fallen, hä? Ja. Gut. Oh, jetzt wäre dort so eine schöne Sternli-Mission. Hä? Hey, wenn wir probieren, Mann. Aber wir haben einfach keine Verbände. Also ja, fast keine Verbände mehr. Oh, das ist scheiße, das können wir nicht. Ich habe Vier. noch 15. Ah, 15. Ja. Willst du probieren? Ja, wir können ja. Ja. Ja gut, müssen wir halt schon zu dritten sein. Mensch. Ja, und dort wäre aber gerade noch einmal ein Bunker. Und dort müssen wir die Schlüssel mitnehmen, die roten. Ah ja, Haben wir auch genau. nicht dabei. Ja, komm, Nein, dann, komm, dann machen komm, wir es ein wir anderes Mal. Ja, voll. Ja, dann gehen wir heim zu, hä? Ew. Und epische Mission. Es ist eh gerade abgeschlossen worden. Auch, ja, genau die. Genau die. Ja. Jetzt haben wir keine roten Schlüssel dabei, sonst hätten wir können die High-Tier-Waffen holen. Ja, das machen wir dann schon. Ja, ey, und Schaffen wir dort ist das? aber auch gerade ein Bunker. Und ich glaube, dort können sie nicht bauen. Ja. Und dann wollte ich aber schon zu dritt sein. Ja. Ah ja, alle zusammen. Hat jemand Durst? Da hat es einen Brunnen. Oh, ja, genau. Hier. Hier. Ah, hast du? Jetzt lasst doch uns in Ruhe, wir wollen hier nur trinken. Ja, wir wollen nur ein bisschen trinken. Wir haben eine Mission hinter uns, wir sind kaputt. Ja, wir wollen eigentlich nicht. Wir wollen liegen. Uns mal in Ruhe, Mann. Wo seid ihr, wo ihr Homos? So. So. Meine Reaktion ist gerade für nicht mehr. Hey. Ich habe nur noch Köpfchen gesehen. Ja, die habe jetzt gerade zufälligerweise gut berichtet. Oh, Koffer. Oh, Koffer, ja, Koffer könnten wir noch einmal machen. Also. Für das bin ich noch fit genug. Ja, für den Koffer bin ich noch fit genug. Ja, und da haben wir schön High Ground. Da fahren wir grad, Ja. Nein, rechts, ja, genau. Genau. Gehen wir grad alles oben durch. Ah, das ist gerade im Städtchen unten da. Ey, weißt du, wie geil von hier oben, Mann? Ja. Wenn die da ins Dorf reinkommen, kommen sie echt da rein? Davon säckeln. Nein, dort mehr rechts auf der Hauptstraße unten sitzen. Musst schon noch ein bisschen führen. Ja. Aber da hätten wir schön High Ground. Ja, hier wär's super. Wir uns ein super. bisschen die Häuser hier verteilen. Ja, die sind dort auf der Straße vor. Ja. Hm. Ja, aber von da aus ist es auch ein bisschen schwieriger. Ja, aber warte, jetzt so gerade führen, hä? Ja. Ja. Ja, wenn wir hier auf dem Feld oben bleiben, das ist super gefährlich. Aber du musst ein bisschen näher rennen wahrscheinlich. Ja. Ja, da sind wieder die blöden Bäume im Weg, die sehen wir wieder nicht. Mal, fahr da runter geradeaus, runter in die Ruinen da vorne. Jetzt kommen wir grad nicht raus, wo sie sind. Ah! Ah, jetzt links von uns sind sie auf der Straße. Ja, genau, auf der Straße. Da können wir eigentlich von den Ruinen aus, können wir sie schnell niedermetzeln. Ja, aber die kann man nicht da hinten. Wir schauen schon, dass die hinterher kommen. Mama, die sind gegen uns am Laufen jetzt. Ah, dort, hä? Ich hab's schon gesehen. Wenn wir da vorne? Ja, in die Ruinen müssen wir. Die haben uns schon gesehen. Das ist ganz schlecht, dass die uns jetzt schon gesehen haben. Ja, da kann ich richtig Dorf, dass wir uns verschanzen können. Ew. Wahrscheinlich am schlausten. Oi, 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 Wo das Auto da hängen, hä? Ja, und wir da raus. Oh ja, fast nicht mehr zu essen. Ui, ui, ui. Hast du das Gröppeli dort? Schatz! Aber kommt gut, das da. Ja, Schatz. Hey, Schatz, ich schlaf ganz gut. Hey, Jana, merci für die Hilfe. Bis morgen! Wir schreiben nachher noch Schatz, gell? Schnell geworden. Bist du schon wieder online? Ja, das ist gut. Komm doch, ein bisschen Gäffle! Oh, wir müssen einfach daran denken, dass wenn du wieder online kommst, dass du da bist. Ah, du hockst im Auto. Ja, das ist gut. Ich glaube, die sind voll auf dich fixiert. Wir brechen keine Sau. Das ist geil. Das ist schon gut. Aber die Käben treffen mich eben nicht. Die Lümmel. Und wir brechen auch niemand. Du, da ist noch ein guter Spot da. Ja, tipptopp. Einfach schauen, dass wir die dort im Feld draussen wieder finden. Ja. Ja, kann man dann mal ein bisschen auf die Straße sicher. Wir müssen ein bisschen an die denken, die euch müssen plündern nachher. Ja. Das die Arschlöcher. Ja, es sind nicht mehr viel. Gilly Nein, ist noch dort vier, auch. glaub ich. Gilly Oh, ist down, schön. Glaub. Jetzt ist noch einer links oben dort, glaube ich. Jetzt gehe ich da auf das Haus rauf. Ah, da komme ich nicht Ja. rauf. Verdammt. Push Ja, dann gehe ich da auf die mal Straße ein bisschen durch. durch. Oh, Benzinkanister. Ja, wo denn? Ja, dort hinter dem Gebüsch. Ja, eben immer hinter dem Gebüsch. Aber ich sehe die Schatten, du siehst. Der dort links geht mir ein bisschen auf den Keks. Ich hab gesehen. Hey, nochmal. Ah, So, jetzt ist noch der recht im Feld aus. Ah, links ist schon noch so ein Tier. Oh ja. Wo bist aber du? den rechts sehe ich Ah. aber nicht, hinter dir. Suche den rechts. Ja. Zwei, glaube ich, sind noch. Ah, jetzt kommt der vorne. Kommt er? Ah, es ist wieder hinten. Ah ja, sehe ihn. So halbwegs. Jetzt kommt er wieder. Jawohl. Jawohl. Einfach die. Dort ist er. Hast du ihn gesehen? Ah! So, jetzt ist noch Ja. einer. Jetzt ist der hier immer noch einer links, auch, ja. Du. Du, Nein, nicht hinter uns. ich geh da mal ein bisschen hinter das Gestrüpp da. Oh, Oh, da sind noch mehr da. Das ist der Gilly. Oder nicht? Ah, down. Ist das der Gille gewesen? Ich weiß es nicht. Rechts im Feld, links im Feld hat es noch einen, aber ich glaube, es ist nur noch einer. Das ist ein starker Sieg. Das ist der Gilly. Nein. Jawohl! Der Gilli liegt da vorne, schau mal. Tot am Sterben. Du, ich glaube, irgendwie hinter uns schießt da. Ja, der hinten. Du, der hat das MG36 dabei. Was ist das? Habe ich den noch nie gesehen? Ist das das Scharfschützengewehr da? Nein. Boah, sie regt mich auf dort. So, jetzt ist aber Ruhe. Ja. Was ist das MG36? Schau mal. Leg dir das da mal am Boden runter. Keine Ahnung, was das ist. Ich geb dir mal die hure Waffe da an. Boah. Boah, hure Wumme, Mann. Hast du gesehen? Ah, mal, das Oh, kenn ich. krass. Kennst du das? Ich kenn das nicht. Das ist Sturmgewehr, verdammt. Die hure Wumme, Geil. 556er, hä? Mann. Ja. Ja, ich nehme es mal mit. Hure Wumme, Mann. Krass. Ja, die haben 556er Munition dabei. Wie geil, hä? Hure geil. Einmal ein paar. Ja, aber auch noch ein paar. Ja. Nach da oben. Ja, Wer breicht mich da, Mann? Der sich dich breicht. Ja. Draussen irgendwo. Wieder im hohen Gras verstecken sie sich. Hey, die Siecher regen mich auf. Au, Ja, aber der gehört aber nicht zum Ich sehe nichts. Koffer, hast du? Jetzt, ja. Ah, der Sound hat mich abgereicht. Ich sage gar nicht. Ich kann nicht. Ah, egal. Ah, lassen wir dich reiben. Hey, die Mütze will ich nicht. Aber die Flinte da nehme ich noch mit zum Auseinanderreissen. Aber Das haben wir muss doch auch noch ein paar niedergemacht, oder? Ja, sie sicher gesagt, die findest du wirklich fast nicht mehr hier. Ja, das ist unglaublich. Finden wir echt noch. Mal da liegt einer, schau da, da. Der, wo wir am Schluss. Oh, der hat einen Pelz dabei, das ist gut, Pelz. Ein Pilz! Ew. Du, der hat einen Huren, wo wir dabei hatten. MG36, die müssen wir ja grad testen. Ja. Nervt die an, hä? Das ist wieder ein Baller, der Ding. Ja, das wäre ein Wort. Hey. Der ist sie. Ew. Gut, hey. Gut. Muss ich schnell meiner Freundin zu. Gute Nacht. Immer offline. Ja. Da liegt auch noch ein Hype. Da noch etwas an zum Mitnehmen. Hey. Ah, das sind aber, weißt du was? Da hat sie im Fall noch Patrouille auch noch dabei gehabt. Ja, gell, die waren verdammt wenig Panzer gewesen. Ja, das sind doch noch normale Patrouillen. Ja, die haben sich denen angeschlossen. Auch. Hurensörmle, du. Sörmle, Sausörmle, Elende. Sörmle. Ah, da Verdammt. links haben wir doch auch noch ein paar Leute abgeschossen. Ja, mir hat es gedacht, es hat verdammt viel gehabt, aber die Siechen findest du einfach fast nicht. Das ist jetzt Ja. blödes Gras hier. Ja, das ist noch Bauer sagen, soll der Rasenmäher Ja. Also ich weiss nicht. Ja, komm. Hey, nochmal. Hey, lass uns doch mal schauen, Mann. Da hat es Also, ich weiss viel auch nicht. Gegner. Du, aber weisst du was? Warte schnell. Ja, Lass mir die schnell. Ja. Ah, das MG36 ausprobieren, du geil. Hast du? Ja, sicher. Schau mal, ob Ohne das etwas Visier. ist. Ah, da hat sogar ein Visier drauf. Ah, Wow, nein. 100 Schuss Magazin. Wow. Achtung jetzt. Jetzt. Wow. Ja, aber ey, da brichst du Eine gar Hurenstreu. nicht. Ja, Hurenstreu. Leck mir. Hast du einen Schuss? Nein, Jesus Gott. Nicht einmal Einzelschuss? Mal könntest, ja. Aber da muss man unbedingt ein Ding drauf tun. Ah! Hätte ja. Könnte man drauf tun, ja. Der Mündungsbremse. Könnte man eine drauf tun? Ja, die ich an der Fasam habe, das ist ja das gleiche Kaliber. Ah! Aber, ne, Ja, weiss ich nicht, hä? Ich kann nicht. Nee. Ja, wir nehmen sie mal heim. Ja. Oh, unser Karren ist ja voll. Vielleicht bringe ich da noch etwas zu fressen oder so. Ich habe etwas dabei, brauchst du? Nein, ja, eigentlich schon noch genug. Aber keine Reserve mehr. Aha, Aber daheim hat man ja. Ja, jetzt gehen wir zum Händler, hä? Hey! Ah, schau da, Dosenfisch. Ich hab's gewusst, ja. Ja, Irgendwie hat es so nach Fisch geschmeckt da drin. Ah, das ist, weil ich den Hosenladen offen habe. Ah, wegen dem. Ja, Entschuldigung. Wegen dem hat auch die Patrouille wollen schauen, was da los ist. Ew, ja, es war ein bisschen ein langer Tag gewesen. Ich habe mich vorher fast eingeseicht in dem huren Bunker. Ja. Ja. Du, aber jetzt etwas Ernstes, haben wir noch Die Dings Hurenbunker. dabei, Lötlampen. Ja. Ah, super. Ich habe 17 mitgenommen. Ja, tipptopp, tipptopp. Ja, ich habe es gerade gesehen, ja. Da kommst du ein bisschen kaputt. Ja, ist ein bisschen butt. Du, der hure Karren ist ja stunkenvoll, du. Ja, das ist kein Problem. Wer hat da Willst die du etwas Pumpen abladen? mitgenommen? Hä? Hast du da die Pumpen mitgenommen? Ja, zum Verkaufen. Ah, ah, Ja, ah. ich verkaufe die huren Pumpen ging. Weil die geben sie, die geben noch gutes Geld. Ja, das ist gut. Also ja, jetzt, nein, die normalen eigentlich nicht so, aber... Ich ha nie mehr etwas verkauft seit letzter Woche. Seit wir gesagt haben, wir tun, nein, nicht mehr. Ja, warum auch? Ja, ist schon so. Ja, ich weiss es nicht. Wenn wir schauen, was für Visier drin sind, dann verschenken wir auch ein paar Sachen. Hey. Ja, ich weiss nicht, ob wir noch wirklich gross Visier brauchen. Da noch ein bisschen looten, oder? Ja, ich bin eben voll, gestunken voll. Aha, ja, also, dann gehen wir. Ich habe die Siechen schon Dann voneinander gehen wir. genommen dort, die Scheiben. Du, aber weißt du was, ich muss schnell... Schnell, schnell, Horti, an einen Ort. Ich bin gerade Ja, wieder bei dir. Sicher. Ich fahre dich, denk sicher, Ja, dann zum zum Händler. Händler. Hey, unterdessen. Du, da säckelt einer vor dem Karren unten rum. Ich glaube, der ist Most suchen, der draussen. Vier Kanister habe ich gefunden, Mann. Nein, komm jetzt. Wow. Was Nein, ich konnte es nicht können lassen, ich musste anhalten. Ja, verstehe ich irgendwie Und noch. dann sind grad vier Leute auf die Karre gezeigt, also auf die zugesäckelt. Und ich dachte, nee, jetzt lässt der in Ruhe, Mann, der hockt im Karren drin. Hey. Ja, gell, der macht ja gar Hurenpisser. nicht. Hurensäumle. Das hätte ich hure nicht gedacht, dass die dich angreifen. Ja, das sind Fünf ja auch Kanister. immer Ja, auf das ist die, gut. auch immer auf die, die sich nicht wehren, gell? Ja. Furchtbar, furchtbar. Ah, ich bringe das gar nicht ins Auto rein. Ja, das Ja. ist einfach ein bisschen das Problem. Ah, Kanister habe ich, aber sonst noch einen im Inventar. Ja, ist doch gleich, wir sind ja eh dort. Nein. Ja. Oh! Ui! Wer hat da das Geländer so von euch gebaut? Ja. Ja, zum Glück ist jetzt das dort gewesen, sonst hätte ich auch die Karre versenkt. Oh ja, das wäre auch nicht geil gewesen. Ja, das wäre jetzt noch so, wäre jetzt noch so Ei, ei, gerade ein bisschen weisst du geil wie? gewesen für heute. Ja, Ich weiss ja, wir haben den Karren gestunken voll, du. Ja, also es wäre schon ein bisschen scheisse. Oh, ja. Ja, das wäre hure übel gewesen. Sorry, ich muss dich überfahren. Ich konnte nicht nebendurch können. Ja, wenn der Kämpf so mitten im Weg steht. Hure Klon. Wo bin ich eigentlich? Ah, mal, jetzt fahre ich. Ja, mal, Ah, jetzt du kommen wir fährst dort. richtig. Kommen wir grad dran Kommen wir an. die Kreuzung. Jetzt kommen wir da die Kreuzung runter. Ich denke mit langsam, der Karre. Ja, ist aber fahrt schon 60. Ja. Okay, fahrt schon 60. Weißt du, jetzt soll ich schauen, ob ich da ein bisschen etwas rausnehmen für die Quest. He? Genau. So. Dann kann ich nämlich da ein paar Sachen so machen. Richtig. Ja, das passt ja wieder. So wie das sollte sein. Mit dem huren Helm kann ich nämlich auch gerade wieder zerlegen. Ja, wieder schön. Panzerplatte. Ja, voll. Kein Hype da am Spawn da beim Hure Händler. komisch, hä? Ja, was ist schon los mit euch? Hat So. ihr uns gehört da? So, jetzt gehen wir mal schauen. Okay, gehen wir mal gucken. Was wollen du für Teaser? Koffer öffnen, hä? Ja, Bunkerschlüssel, wieder so ein doofes hure Kackvisier, wieder so ein blöde hure Trommelmagazin. Schon wieder? Und, ja, und wieder ein Dings für Mündungsbremse für 5,56er. Ja, tipptopp. Ich kann mir grad das MG36 dran tun. Ah, ja genau. Trommelmagazin. Das RBK Mod-Magazin. Weißt du was, ich verkaufe das jetzt. Ja, wir haben 3 von denen und 1 RBK Mod, also eigentlich brauchen wir nur 1. Ja, ich Von diesen verkaufe das Keiben. jetzt. Nein, ist das COD-Visier, die finde ich noch geil. Ja. Gut. Ja, mehr gibt's. Der Rest ist wieder zum Auseinandernehmen. Gut so. Ja. Also weißt du, ich tu jetzt da mal Stream beenden. Jetzt haben wir, glaub, genug lang gestreamt. Ich glaube, wir haben gutes Material. Ja. Рад видеть тебя. Was habe ich da noch? Ah, ich habe da noch eine grosse Plastikflasche in mein Lager gehabt. Das kommt ins Für Auto, böse das. Zeiten. Ah, oh du Gute, ja. Ja, also, liebe Leute, merci vielmals fürs Zuschauen. Schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. He? Unbedingt. Ist Beim gut Gäbu, beim gewesen. Römu. Ey, ist verdammt geil gewesen heute. Und bei der Cruella 666. Ich habe nämlich auch etwas. Oh, die ist super. So. Ja, verdammt geil. Sehr geil. So, jetzt gehe ich das Zeug schnell gut niedermachen da. Ja, voll. Aber gell, die Flinten hast du noch wollen verschütten? Ja, wir können es auch voneinander nehmen, eigentlich, weißt du. Also, Ja, Schrotflinten braucht man ja eigentlich nicht unbedingt zum Auseinandernehmen. Ja, eben. Hey, gang doch das Zeug verkaufen. Wenn du schon extra so mitgenommen hast. Ja. Kann ich jetzt auch noch wollen schauen zum Verkaufen? Jetzt gehe ich mal zuerst das Zeug auseinanderrupfen da. Hey, das mache ich jetzt zuerst einmal. Ganz als erstes. Ja, ist verdammt geil Abend gesehen wieder. Sehr, Mann. Der hure Unbedingt Bunker hat mir einfach schnell Faktoren. ein bisschen- Der hure Bunker hat mir einfach schnell ein bisschen Angst gemacht. Die hure Dort, Bunker, ey, die sind immer hure. Oh, machen wir ja nervös, Alter. ey. Ja, vor allem wenn sie das Zeug zugebaut haben, die hure Glöhn. Hey. Ja. Doppelt. Ja, das müsste ja wirklich auch nicht.